drei Planken des Beiboots nacheinander. Einen letzten unsicheren Schritt, dann war der feste Grund des Stegs unter seinen Füßen. Napoleon Bonaparte blieb einen Moment stehen, die Hände in die Taschen seines grauen Zivilrocks vergraben und ließ seinen Blick über die Uferlinie seiner neuen Welt schweifen. Portoferraio lag vor ihm, ausgebreitet wie ein gemaltes Theaterbild. Zu hell, zu scharf, umrissen in der Mittagssonne. Ein Gewirr aus bunten Fischerbooten, grün, blau, ein verblasstes Zinnoberrot tanzte sanft auf der glatten Bucht. Ihre Netze hingen zum Trocknen wie riesige, graue Spinnweven von den Masten. Dahinter kletterten pastellfarbene Häuser den Hügel hinauf, zusammendrängt und ineinander verschachtelt, als sorgten sie haltende steinerne Flanke. Auf dem Kai hatte sich eine schweigende Menge versammelt, Männer in grober Leinenkleidung, Frauen mit dunklen Tüchern über den Schultern, Kinder, die sich hinter den Rocken ihrer Mütter versteckten. Ihre Gesichter zeigten keine Feindseligkeit, nur eine tiefe, wache Neugier, die hinter einer Mauer zurückhaltender Höflichkeit verborgen lag. Sie musterten nicht den Kaiser, sondern einen Mann in seltsam unpassender Kleidung, der aus einem britischen Kriegsschiff ausgestiegen war. Ein scharfer, komplexer Geräusch schlug ihm entgegen, untersetzte den vertrauten Duft von Seil, Teer und Salzwind, der die undaunted erfüllt hatte. Hier mischte sich das reine, salzige Atmen des Meeres mit dem säuerlichen Rauch von Holzfeuern, dem schweren, süßlichen Duft von getrocknetem Fisch, der auf langen Gestellen in der Sonne lag, und dem beißenden Geruch von heißem Tee, mit dem ein Bootsbaumeister in der Nähe sein Werk flickte. Es war der Geruch des Alltags, des Stillstands, des kleinen Lebens. Luft fühlte sich anders an in seiner Lunge, leichter und doch irgendwie dünner, als fehlte ihr der Druck der Geschichte. Sein Rock, ein feines, aber schlichtes Tuch aus Paris, fühlte sich beunruhigend gewichtlos auf seinen Schultern an. Er war an das präzise Gewicht einer Felduniform gewöhnt, an den vertrauten Druck der Epauletten, den symbolischen Widerstand des grünen Samtrocks. Diese hier hing einfach ein leeres Versprechen auf Anonymität, das niemanden täuschte. Die Last, der Ertrag war unsichtbar, eingeschlossen in die Stille seines Geistes, und das leise Klirren der wenigen Kisten, die nun hinter ihm auf dem Kai abgeladen wurden. Sein Bibliothek, sein Tafelsilber, ein paar Möbelstücke, die traurigen Relikte eines Imperiums, reduziert auf das Maß einer Villa. Sein Gefolge, eine kleine Gruppe treuer Seelen wie General Bertrand und Graf Drouot, bildete einen schweigsamen Halbkreis hinter ihm. Ohne ein Wort setzte sich Napoleon in Bewegung. Seine Absätze hallten hart auf dem sonnengebleichten Holz des Kais. Der Klang schien so laut in der stillen Erwartung. Die Menge teilte sich langsam, bildete eine schmale Gasse, durch die er schritt. Er spürte die Blicke auf seiner Haut wie sanfte Nadelstiche. Aus den engen Gassen, die vom Hafen wegführten, drangen Geräusche zu ihm.
Das Klappen von Eselshufen auf grobem Kopfsteinpflaster, ein rhythmisches, träges Geräusch, das Geschwindigkeit und Dringlichkeit leugnete. Irgendwo rief eine Frau auf Italienisch, ihre Stimme schnell und melodisch, und eine andere antwortete aus einem unsichtbaren Fenster heraus. Fragmente von Dialogen, lebhaft und bedeutungslos, umspülten ihn wie Wellen. Die Gas in die Rennburg war so eng, dass sich die Balkone der Häuser oben fast zu berühren schienen, und ließ nur einen Streifen gleißend blauen Himmels frei. Die Luft war kühler her, erfüllt mit dem Geruch von feuchtem Stein, gekochten Bohnen und dem dumpfen, erdigen Duft von Wein, der aus einem Kellerlook ausströmte. Wischeleinen spannten sich vom Fenster zu Fenster, beflaggt mit hemdigen Wimpel und bunten Rocken, die reglos in der windstillen Hitze hingen. Ein alter Mann, der auf einer Türschwelle hockte, hörte auf, an seiner Pfeife zu ziehen und nickte ihm mit einer undeugbaren Miene zu. War es Respekt, Mitleid oder bloße Anerkennung seiner Störung des alltäglichen Rhythmus? Napoleon erwiderte die Geste mit einem kurzen, knappen Nicken, die Maske des Herrschers, die selbst hier in dieser vergessenen Gasse automatisch einsetzte. Darauf stieg Warstyle, und die ungewohnte Leichtigkeit seiner Kleidung täuschte nicht über die bleierne Müdigkeit in seinen Gliedern hinweg. Es war die Erschöpfung der Capitulation, des langen Seewegs unter den wachsamen Augen, seiner bewachsamen Augen, seiner bewachte, der zermürbenden Ungewissheit. Vor ihm öffnete sich die Gasse plötzlich zu einem kleinen Platz mit einem verstaubten Brunnen. Und dort auf der anderen Seite, hinter einem schmiedeeisernen Tor und einer Mauer, die von Bougainvillea überwuchert war, stand sein Palast, die Palazzina dei Mulini. Das Wort Palast schien eine Ironie zu sein, die selbst das Universum nicht verschmäht hatte. Es war ein stattliches, gelbes Herrenhaus mit grünen Fensterläden, zweistöckig, mit einer Terrasse, die über das Meer blickte. Anmutig gewiss. Aber es war ein Landhaus für einen wohlhabenden Gutsherrn, kein Thronsaal. Die Windmühlen, die ihm einst den Namen gegeben hatten, rackten still und funktionslos auf einem benachbarten Hügel auf, ihre Flügel reglos gegen den Himmel, ein passendes Wahrzeichen für eine aufgegebene Zukunft. Das Tor stand offen. Ein paar seiner eigenen Grenadier, die mit der undaunted vorausgeschickt worden waren, standen stramm wach. Ihre Bärenfellmützen wirkten grotesk fehl am Platz vor diesem mediterranen Idyll. Erst einmal eiserne Gruß war die erste vertraute Gest. Seit Tagen. Napoleon trat über die Schwelle. Der Innenhof war klein, gepflastert mit einem einsamen Zitronenbaum in einer steinen Urne. Die Stille hier war anders als die gespannte Stille des Kais. Sie war vollständig zugelassen, fast friedlich. Dreht sich und blickte durch das offene Tor den Weg zurück, den gekommen war, die enge Gasse, der Fleck des blauen Meeres am Ende, die geduckten Dächer von Portoferraio. Dies war der Rahmen seiner Welt nun, 82 Quadratmeilen Fels, Weinberg und schläfrige Dörfer, eine Insel. Sein Reich, ein leichter Seewind, strich über den Hof und bewegte die Blätter des Zitronenbaums mit einem leisen,
raschelnden Geräusch. Irgendwo in der Ferne, jenseits der Mauern, begann eine Seele zu schreien, ein langes, trottiges Geräusch, das in der Hitze verhallte. Napoleon und Metty die Urne, die Luft ein Meer, Tier, Fisch, Jasmin und spürte, wie sich etwas in ihm festsetzte, eine kalte, ruhige Gewissheit. Dies war der Ort. Dies war die Bühne, klein und unbedeutend, auf der einst Europa die Gesetze diktiert hatte. Nun lernen musste, ein Zivilist zu sein. Wandte sich vom Tor ab und ging auf die Eingangstür des gelben Hauses zu. Sein Schatten, kurz und kompakt in der hochstehenden Sonne, bewegte sich vor ihm her über die warmen Steine. Der erste Schritt ins Innere fühlte sich an wie das Schließen einer Tür. Hinter ihm, im Hafen, ließ die britische Fregatte langsam und majestätisch ihre Anker fallen, ein letzter träger Akt der Überwachung. Vor ihm lag nur das Warten auf das Abendessen, auf den Morgen, auf die unermessliche Serie identischer Tage, die nun beginnen würde. Das erste Licht drang nicht als triumphale Fanfarenstoß herein, sondern als ein schleichender, goldener Dieb. Es schlich sich durch die Ritzen der grünen Holzjalousien, schnitt schmale Streifen in die Dunkelheit des Schlafzimmers und ließ Millionen winzige Staubpartikel in einem trägen, wirbelnden Ballett tanzen. Napoleon lag reglos, die Augen auf diese schwebende Galaxie über seinem Bett gerichtet. Das Geräusch, das ihn geweckt hatte, war nicht das Trommelfeuer von Wagram oder das geschäftige Treiben in den Tuilerien, sondern das entfernte, melodische Geplapper einer Marktfrau auf der Straße unten und das beharrliche Klopfen eines Specks irgendwo im Garten. Für einen flüchtigen Moment in der Dämmerung zwischen Schlaf und Wachsein wusste er nicht, wo er war. Dann kehrte die Erinnerung mit der Härte eines Faustschlags zurück. Der Geruch nach Kalkfarbe und neuem Holz, die ungewohnte niedrige Decke, das stille Gewicht der Insel, die auf allen Seiten vom Meer umschlossen war. Ein leises Klopfen in der Türwinter brach die Betrachtung, die Staubkörner, die Tür öffnete sich und die vertraute, besorgte Silhouette von Marchand, seines Kammerdieners, schob sich ins Zimmer. Ohne ein Wort bereitete der Mann das Ritual vor. Ein kupfernes Waschbecken wurde mit warmem Wasser aus einer Karaffe gefüllt. Rasierpinsel und Seife, ein Rasiermesser, dessen Klinge im Streiflicht blitzte. Napoleon setzte sich aufrecht, ließ die kühle Baumwolle des Nachthemds von seinen Schultern gleiten und neigte seinen Kopf nach hinten. Die Berührung des heißen, feuchten Handtuchs auf seinem Gesicht war die erste definitive Empfindung des Tages, eine Abgrenzung zwischen der Welt der Träume und der Realität aus Stein und Stille. Marchands Bewegungen waren von einer fast religiösen Andacht. Jede Handlung ein sorgfältig einstudiertes Stück eines stillen Dienstes. Der Duft der Mandelseife stieg auf. Ein sauberer, einfacher Geruch. Napoleon beobachtete durch halb geschlossene Lider, wie ein Sonnenstrahl über Marchands Hände wanderte über die fleißigen, schmalen Finger, die den Schaum aufrührten und auftrugen. Das sanfte Kratzen der Borsten auf seiner Haut. Dann die kühle,
unnachgiebige Präzision der Klinge, die ihren Weg über seinen Hals und seine Wangen bahnte. Es war eine intime, gefährliche Handlung, die völliges Vertrauen erforderte. Hier, in diesem kleinen Raum, war Marchand der mächtigste Mann auf Elba. Der Gedanke war absurd und doch zutiefst wahr. Das leise Schaben des Metals war das einzige Geräusch, ein rhythmisches, beruhigendes Geräusch der Ordnung. Draußen begann ein Vogel zu singen, eine klare, wiederholte Phrase, die durch die Jalousien drang, nachdem Rassirian mit dem Gesicht glatt und leicht prickelnd stand Napoleon auf und trat ans Fenster. Er drückte einen der Jalousienlämpchen beiseite und blickte hinaus. Der Garten lag noch im Schatten, aber die Spitzen der Zypressen waren bereits in flüssiges Gold getaut. Jenseits der Mauer glitzerte das Meer ruhig, ein blasses, milchiges Blau in der Morgenluft. Ein einziges Fischerboot, ein dunkler Fleck, bewegte sich langsam über die Bucht. Sein Weg eine stumme Frage an den Horizont. Diese Aussicht, diese Stille, sie waren eine tägliche Lektion in Maßstäblichkeit. Sein Blick, der einst über Armeekarten von Kontinenten geschweift war, musste sich nun auf die Details dieser Terrasse, dieses Gartens, diese Bucht beschränken. Das Frühstück wurde im kleinen Salon serviert, einem Raum, der noch nach frischer Farbe und neuem Wuchs roch. Der Tisch, ein einfaches Mahagonistück, wirkte verloren in der Mitte des Parkettbodens. Auf ihm stand das Gedeck, ein dickwandiges weißes Porzellanteller mit einem kaum sichtbaren Netzwerk feiner Harisse am Rand, ein silberner Löffel, der nicht zum Set passte, und ein einfaches Glas. Das Brot war eine runde, krustige Bowl, deren Härte einen leisen Knacks von sich gab. Als Napoleon es brach, der Geschmack war rustikal, etwas säuerlich, ein Geschmack von lokalem Mehl und einem Holzofen. Die Butter in einer kleinen Steinschale war blass und leicht körnig, nicht die satte, gelbe Creme aus den Normandy Dairies. Doch die Marmelade in einer glasierten Tonschale war eine Offenbarung. Eine tiefe, dunkelviolett Konfitüre aus Feigen, durchtränkt mit einem Hauch von wildem Thymian. Ihre Süße war komplex, fast rauschig, ein Geschmack der sonnengebräunten Hänge Elbes. Ließ sie langsam auf der Zunge zergehen, während er die kühle, frische Ziegenmilch aus seinem Glas trank. Jeder Bissen, jeder Schluck war eine bewusste Handlung, ein Akt der Wahrnehmung, der die Gedanken beschäftigen sollte. Nur während er das letzte Stück Brot in die Marmelade tauchte, meldete Marchand den ersten Besuch. Der Bürgermeister von Portoferraio, Signor Traditi, war gekommen, seine Aufwartung zu machen. Der Mann, der trat, war klein, korrekt gekleidet, in einem betragenen, schwarzen Gerock, seine Hände nervös den Rand seines Zylinders gekrumpft. Seine Verbeugung war eine steife, vorsichtige Bewegung, als fürchte er etwas zu zerstören. Seine Höflichkeit war übertrieben. Jede Phrase sorgfältig ausgewählt und von einem leisen Zittern unterlaufen. Er sprach von der Ehre, von der Hoffnung auf eine ruhige Herrschaft, von den kleinen Angelegenheiten der Insel, der Reparatur der Brunnen auf der Piazza, der bevorstehenden Weinlese. Napoleon hörte zu,
nickte gelegentlich, antwortete mit knappen, höflichen Sätzen. Es sah die Angst in den Augen des Manns, die Verwirrung darüber, wie man mit einem gestürzten Gott umgehen sollte, der plötzlich sein Nachbar war. Der Besuch war kurz, eine Formalität, die die neue, seltsame Hierarchie besiegelte. Als Traditi sich rückwärts zur Tür hinaus schob, blieb ein Hauch von Pomade und Schweiß in der Luft zurück. Kaum war die Tür geschlossen, klopfte es erneut. Diesmal war es der Postmeister, ein blasser, schmächtiger Mann mit einer Brille auf der nassen Spitze, der aussah, als trage er die Last aller jemals geschriebenen Briefe auf seinen gebeugten Schultern. Er trug ein Bündel Zeitungen, sorgfältig mit Schnur verschnürt, und ein paar Briefe. Seine Hände zitterten so stark, dass das Papier raschelte. Die Zeitungen waren wochenalt, aus Paris, London, Wien. Ihre Schlagzeilen in fetten Lettern erzählten von der Neuordnung Europas, von Kongressen und Restauration, von einer Welt, die sich weiterdrehte, als sei er nie gewesen. Napoleon nahm das Bündel entgegen, legte es neben seinen Teller, ohne einen Blick darauf zu werfen. Der Akt des Annehmens war wichtiger als der Inhalt. Es war eine Verbindung zur Außenwelt, ein dünner Faden, der ihn mit dem Festland verband. Der ängstliche Postmeister wartete, als erwartete er einen Donnerwetter. Stattdessen erhielt er ein kurzes Dankeschön und eine Entlassung. Sein erleichtertes Ausatmen war fast hörbar, als er den Raum verließ. Allein sie blieben, stand Napoleon auf und trat wieder ans Fenster. Die Sonne hatte jetzt den Garten erreicht und tauchte den Springbrunnen in der Mitte in helles Licht. Noch war er trocken, eine steinerne Urne, scheel, voller, vertrockneter Blätter. Ein Projekt hatte er sich gedacht. Etwas, das Wasser fließen zu sehen. Er drehte sich um und sein Blick fiel auf das Bündel Zeitungen. Die Schnur sah aus wie eine Fessel. Die Briefe lagen oben auf. Er erkannte die Handschrift seiner Mutter, die klaren Linien von Marie-Louise. Er rührte sie nicht an, stattdessen beobachtete er, wie ein einzelner Staubkörper, vom aufsteigenden Sonnenlicht erfasst, seinen trägen Tanz vom Tisch bis zur Fensterbank fortsetzte, ein winziges, sinnloses Schiff in einem Meer aus stiller Zeit. Der Morgen auf Elba war im Gange, ein Tag, der sich nicht durch Schlachten, sondern durch das Warten auf die nächste Mahlzeit, der nächste Mahlzeit, der nächste Sonnenuntergangslicht definieren würde. Der Geschmack der Feigenmarmelade lag noch immer, süß und ein wenig herb, auf seiner Zunge. Die Besucher waren gegangen und hatten eine Stille hinterlassen, die sich anders anfühlte als die Stille zuvor. Es war eine Stille, die nun aktiv gefüllt werden musste. Eine trügerisch ruhige Arbeit, die den Tag strukturieren sollte. Napoleon verließ den Salon und trat auf die Terrasse hinaus. Die Hitze des Vormittags lag bereits wie eine feuchte Decke über den Steinen, ließ die Luft über den Beeten flimmern. Von hier aus hatte er den besten Blick auf den Exerzierplatz, eine ebene Fläche am unteren Ende des Gartens, die zwischen Olivenbäumen und einem wilden Rosengebüsch ausgespart war. Dort in der gleißenden Sonne bewegte sich seine Armee, 600 Mann. Es war eine Zahl,
über die er früher gelacht hätte, eine Zahl für eine Garnisonswache in einer unbedeutenden Provinzstadt. Jetzt war es seine gesamte Streitmacht. Die Grenadiere der alten Garde, Männer, deren Gesichter von den Strapazen von Ägypten, Austerlitz und der Beresina gezeichnet waren, standing in Reihen aufgereiht. Ihre berühmten Bärenfilme wirkten in der mediterranen Hitze wie tragische Requisiten. Das dichte Fell ließ Schweißrinnen über ihre verschlossenen Gesichter laufen. Die Übung war eine langsame, fast schläfrige Pantomime. Auf den gedämpften, monotonen Ruf eines Majors hin führten sie das Gewehr griffen aus, eine Bewegung, die einst so schnell und scharf war wie der Biss einer Schlange, nun aber mit der bedächtigen Schwere des Alters und der Resignation ausgeführt wurde. Das Stampfen ihrer Stiefel auf dem staubigen Boden war kein donnerndes Echo mehr, sondern ein gedämpftes, rhythmisches Poltern, das von der Steinmauer verschluckt wurde. Napoleon beobachtete sie vom Schatten der Terrasse aus, die Hände auf dem Rücken verschränkt, dass er dies steifen könne, die sich nur widerwillig beugten, die Blicke, die nicht geradeaus auf einen imaginären Feind gerichtet waren, sondern auf den Boden vor ihren Füßen oder auf die smaragdgrüne See dahinter. Diese Männer waren hier, weil sie ihm bis zum Ende folgen wollten, aus einer Treue, die tiefer ging als Vernunft. Doch was war ihr Ende hier, auf diesem Felsen? Das tägliche Exerzieren war ein Ritual ohne Zweck, eine fromme Lüge, um die Struktur des Militärs aufrecht zu erhalten, die Knochen eines toten Tieres. An einer Weile, als die Hitze unerträglich wurde, gab er ein kaum merkliches Zeichen mit der Hand. Der Major salutierte, und die Formation löste sich in eine lockere Gruppe auf, die sich schweigend in den Schatten der Zypressen zurückzog, um Wasser aus Feldflaschen zu trinken. Die Inspektion war vorbei. Die nächste Aufgabe wartete, nicht die eines Generals, sondern die eines Gärtners. Er stieg die wenigen Stufen vom Terrassenniveau hinab in den Ziergarten, einen Bereich, der nur für sich Beansbrucht hatte. Hier, abseits der militärischen Präzision, herrschte ein produktives Chaos. Beete waren abgesteckt, Ödium gegraben, ein paar einsame Setzlinge ließen schlaffe Blätter hängen. Neben einem Haufen Kompost stand ein Mann in staubigem Leinen, sein Gesicht unter einem breitkrempigen Strohhut verborgen. Monsieur Robert, ein Botaniker, der eigens aus Florenz eingetroffen war, verbeugte sich leicht. In seinen Händen hielt er eine unscheinbare, knubbelige Knolle. Die Diskussion, die folgte, war leidenschaftlich. Fast hittig, und drehte sich Kartoffel. Napoleon nahm die Kohle entgegen, wog sie in der Hand, betrachtete ihre keimenden Augen. Der Boden hier ist zu alkalisch, erklärte Hebert mit der geduldigen Stimme eines Gelehrten, der einen mächtigen, aber unwissenden Schüler unterrichtet. Zu viel Kalk. Sie brauchen einen sauren Grund, mehr verrottetes Laub. Und die Drainage. Napoleon unterbrach ihn, nicht unhöflich, sondern mit der direkten Energie, mit der er einst Armeekorps verschoben hatte. Er wies auf ein sonniges, leicht abfallendes Gebiet nahe der Mauer. Dort wird der Wasserabfluss ausreichend sein. Wir mischen den Boden mit Sand und den Kompost aus der Küche.
nicht diesem Kalkmist. Sein Worte waren Befehl, aber ihr Gegenstand war absurd. Sie sprachen über Dünger, über Pflanzenbestände, über die Gefahr von Nachttemperaturen. Für einen Moment, während die Knolle zurückgab und mit einer Hand über die lockere Erde fuhr, war nicht der Exilierte, sondern ein Projektleiter, ein Verbesserer. Die Kartoffel war ein Eroberungsziel, eine bescheidene, nahrhafte Sache, die auf dieser Insel einführen würde. Es war ein Plan, der Sinn ergab, der ein klares, erreichbares Ende hatte. Ein Ente. Dann wanderte sein Blick zum Moor. Zentrum des Gartens, leeren Steinen und Schäl des Springbrunnens. Die Idee war ihm vor Tagen gekommen, beim Anblick eines ähnlichen Brunnens in einem verfallenen Klostergarten, während eines Ausritts. Jetzt kristallisierte sie sich. Wir bauen ihn hier, sagte er entschieden und zeigte auf eine Stelle direkt vor der Terrasse. Nicht zu pompös. Ein einfacher Becken aus lokalem Stein. Das Wasser muss aus der Zisterne auf dem Hügel kommen. Wir brauchen Kupferrohr. Seine Gedanken überschlugen sich schmalzendes Bild, das sanfte, stetige Plättchen, das die drückende Stille des Nachmittags durchbrechen würde, das Spiel des Lichts in den aufsteigenden Tropfen, die kühle Feuchtigkeit in der Luft. Es war mehr als nur eine Verschönerung, es war die Schaffung eines Zentrums, eines Anziehungspunkts, eines Beweises dafür, dass man auch hier in dieser Enge etwas schaffen, etwas Beweises dafür, dass man auch hier in dieser Enge etwas schaffen, etwas Beweises. Heber nickte und machte sich eifrig Notizen, in einem kleinen Buch verwandelt, vom Botaniker zum Ingenieur durch den Funken kaiserlicher Entschlossenheit. Plötzlich wie zur Bestätigung, das Leben jenseits von Plänen und Erinnerungen existierte, drang ein anderer Klang durch die heiße Luft, ein helles, unbeschwertes Lachen, gefolgt von dem fröhlichen Kreischen eines Kindes. Napoleon blickt hinauf zur oberen Terrasse der Palazzinos, die von einer filigranen Balustrade gesäumt war. Dort waren 3 Kinder seiner Schwester, Pauline zu sehen. 2 kleine Jungen, die einem Bohr nachjackten, der zwischen den Kübeln mit Oleandern hin und her hüpfte. Pauline selbst, in einem leichten weißen Muslinkleid, lehnte lässig am Geländer, beobachtete das Spiel mit einem nachsichtigen Lächeln. Ihr Lachen, frei und melodisch, war ein Fremdkörper in der gedämpften Atmosphäre des Anwesens, ein Geräusch von sorgloser Gegenwart. Sie hatte sich der Situation mit einer anmutigen Nonchalance angepasst, als sei Elbe ein etwas exzentrischer Kurort. Der Klang des spielenden Lebens, so normal und unbeschwert, traf Napoleon mit einer seltsamen Wucht. Er stand da, die Hände immer noch mit Gartenerde bedeckt, und lauschte diesem einfachen Freudenausdruck. Es war ein Klang, der nichts von ihm wollte, der keine Befehle erwartete, der einfach war. Für einen Moment ließ er die Kartoffel und die Springbrunnenpläne fallen und war nur ein Onkel, der dem Lachen von Kindern lauschte. Dann wandte sich wieder Herbert zu, sein Gesicht war wieder die Maske ruhiger Entschlossenheit. Kupferrohre, wiederholte er, als bestätige er sich selbst den Weg zurück in die Welt der Tat. Sorgen Sie dafür, dass Sie bis nächste Woche hier sind. Die Arbeit,
Die trügerisch ruhige Arbeit des Tages, Brief. Das Lachen der Kinder wurde zu einer Hintergrundmelodie süß und fern, wie das Rauschen des Meeres hinter der Mauer. Die Idee zum Spaziergang kam nicht aus einem Verlangen nach Abenteuer, sondern aus einer Art klinischer Neugier. Napoleon hatte von seinem Fenster aus tagelang das Kommen und Gehen auf der Piazza beobachtet, das pulsierende, farbenfrohe Gewimmel, jeden Donnerstagmorgen. Es war ein Organismus, ein lebendiges Ding, das atmete, handelte und schrie, und er, der nun Herr dieser Insel war, fühlte sich verpflichtet, seine Funktionsweise zu verstehen. General Bertrand, der mit einer Miene stiller Pflichtbewusstheit neben ihm stand, erhielt die knappe Anweisung: Zivilkleidung. Wir sehen uns den Markt an. Die Worte klangen wie ein Befehl zur Erkundung feindlichen Geländes. Sie verließen das Palazzino durch eine kleine Seitentür, die in eine schmale Gasse führte, die direkt zum Herzen der Stadt hinunterführte. Napoleon trugen einen einfachen dunkelbraunen Gehrock und einen weichen Filzhut, der tief in die Stirn gezogen war. Die Verkleidung war lächerlich durchsichtig. Seine Haltung, der kurze, entschlossene Schritt. Die Art, wie er den Kopf trug, war ein unverkennbar Signature. Bertrand, anwohl in seiner eigenen bürgerlichen Verkleidung, folgte einen halben Schritt hinter ihm. Seine Blicke schweiften nervös über die wenigen Passanten, doch die Straßen schienen sie zu verschlucken. Mit jedem Schritt, den sie vom abgeschiedenen Hügel hinabstiegen, umfing sie eine andere Welt. Der Geruch traf sie zuerst, lange bevor sie den Platz sahen. Ein komplexes, sich ständig wandelndes Aroma, das die saubere Luft des Gartens völlig verdrängte. Der süßlich beißende Dunst von überreifem Obst vermischte sich mit dem stechenden Ammoniakgeruch von frischem Ziegending, der von den Hufen der Lastiere fiel. Darüber lag der fettige, herzhafte Duft von gebratenem Fleisch von einem Bissstand, der salzige Hauch von getrocknetem Kabeljau und dann, plötzlich und überwältigend, die reiche, käsige Wolke von einem Stand mit lokalen Pecorino-Leiben. Napoleon atmete tief ein, seine Nase flatterte leicht. Es wurde Geruch des wirklichen Lebens, ungefiltert, unzeremoniell und intensiv irdisch. Dann der Lärm. Es war kein einzelner Klang, sondern ein gewaltiges, vielstimmiges Gewirre, das wie eine unsichtbare Mauer aus Schall auf dem Platz stand. Das durchdringende, rhythmische Kreischen der Händlerinnen, die ihre Waren priesen: Pomodori, Freschi, Freshissimi, verschmolz mit dem wütenden Geigerchor eingepfeffte Hühner und dem empörten Blöcken eines Schafes. Das tiefe, narrende Ächzen der hölzernen Räder eines Ochsenkarrens, beladen mit Weinfässern, kämpfte gegen das Metallische. Scheppen von Kochtöpfen, die in einem Stand aufgehängt waren, dazwischen das stetige Gemurmel von Dutzenden gleichzeitiger Gespräche, das Lachen des Veilchen, das schnelle, kehlige Toskanisch der Einheimischen, das für Napoleons Ohr wie eine verschlüsselte Version des Italienischen klang. Blieb er am Rand des Platzes stehen, ließ diese sensorische Flut über sich hinwegrollen. Seine Augen, schmal und aufnahmefähig, scannten die Szene nicht wie ein Tourist, sondern wie ein Kommandant,
der das Gelände sondiert. Betrat den Strom. Der Markt war eine enge, gewundene Schlucht zwischen Ständen, die aus groben Holzbrettern und weißen Lehntüchern errichtet waren. Die Farben waren eine Explosion von Primärtönen. Scharlachrote Paprikaschoten, die wie lackiert glänzten, tiefviolett beginnen, Hügel von goldgelben Jeton, Kriegel von goldgelben Zitronen, grüne Artistschocken, die am Bazar Ritterhelme erinnerten. Napoleon bewegte sich langsam, fast schüchtern. Bei einem Stoffhändler blieb er stehen und ließ seine Finger über einen Stapel grober Wollstoffe gleiten, spürte die unterschiedlichen Texturen zwischen Daumen und Zeigefinger, prüfte die Webdichte mit einer angeborenen taktilen Intelligenz. Die Händlerin, eine korpulente Frau, mit einem Gesicht wie getrockneter Tom, beobachtete ihn schweigend, ihre kleinen, hellen Augen erkannten ihn sofort. Sie machte keine Anstalten, ihm etwas anzubieten. Sie wartete einfach, ihre Hände in die breiten Hüften gestemmt. Weiter ging es zu einem Käseladen. Hier roch die Luft scharf und säuerlich. Napoleon beugte sich vor und roch an einem der runden, aschbestäubten Leibe. Es war ein kräftiger, fast animischer Geruch. Er nickte, als bestätige er eine innere Vermutung über die Qualität der lokalen Milchwirtschaft. Der Käsehändler, ein dürrer Mann mit einem langen Schnurrbart, er starrte mitten in einer Bewegung, das Messer noch in der Hand, und starrte mit einer Mischung aus Ehrfurcht und Belustigung auf den kaiserlichen Gast, der in seine Ware schnupperte. Das soziale Ritual faszinierte ihn am meisten. Er beobachtete, wie eine alte Frau mit akribischer Sorgfalt jeden einzelnen Fisch auf einem Stand begutachtete, ihn an den Kiemen hob, in die klaren, trüben Augen starrte. Er sah das komplexe Ballett des Feilschens, die übertriebene Entrüstung der Käuferin über den Preis, die theatralische Beleidigung des Händlers, der sein Ware als göttliches Geschenk pries, der langsam genussvolle Tanz von Angebot und Gegenangebot, der schließlich in einem gemeinsamen Lachen und einem Handschlag gipfelte. Es war eine Form von Diplomatie, roh und unmittelbar, bei der jede Partei befriedigt und ihr Gesicht gewahrt wurde. Er, der die Geschicke von Nationen in prunkvollen Sälen verhandelt hatte, fand eine seltsame, primitive Eleganz in diesem Austausch. Dann nahe dem Brunnen in der Mitte des Platzes sah er die Melonen. Sie lagen auf einem Bett von frischem Stroh. Ihre grüne, genetzte Schale versprach eine kühle, orangefarbene Süße im Inneren. Ein plötzlicher Impuls ergriff ihn. Er wollte nicht nur beobachten, er wollte teilnehmen. Er trat an den Stand heran, wo ein junger Bauer mit sonnenverbranntem Nacken und zerforschter Stirn Wache hielt. Napoleon griff nach einer der Früchte, klopfte mit den Knöcheln dagegen, lauschte auf das hohle, satte Geräusch einer Geste, die er irgendwo gesehen hatte. Quanto? Fragte, sein Italienisch war akzentuiert und formal. Das eines Mannes, der aus Büchern gelernt hatte. Der Bauer starrte ihn an, die Augen weit aufgerissen. Dann brach ein breites, unglaublich Grinsen auf seinem Gesicht aus, das er sofort mit einer rauen Hand zu unterdrücken versuchte. Er antwortete in einem so dicken albanischen Dialekt,
dass die Worte zu einer einzigen, kehligen Melodie verschmolzen. Für Napoleon war es völlig unverständlich. Es klang nach cinquante oder cinquante. Napoleon runzelte die Stirn. »Komm«, sagte er scharf, der Tonfall unwillkürlich befehlend. Der Bauer wiederholte es. Langsamer, aber der Dialekt war undurchdringlich. Er hob 3 knorrige Finger. 3 etwas leer, soll die Napoleon verstand es nicht. Eine leichte Verärgerung stieg in ihm auf, die vertraute Ungeduld gegenüber Inkompetenz. Er griff in die Tasche seines Rocks, zog eine kleine Silbermünze heraus, eine französische Frankmünze, und legte sie mit einer entschiedenen Geste auf den Holztresen. Es war viel zu viel für eine Melone. Eine Stille breitete sich aus. Das Geplapper und Geschrei in der unmittelbaren Umgebung des Strandes erstarb jäh. Napoleon spürte, wie sich Blicke auf ihn richteten. Der Bauer sah auf die Münze, dann auf Napoleon, dann wieder auf die Münze. Sein Grinsen war nicht mehr zu halten. Es durchbrach wie die Sonne hinter einer Wolke. Er nickte heftig, packte die größte Melone und drückte sie Napoleon fast ehrfürchtig in die Arme. Dann Marmordei Minsi betrachtete sie ehrfurchtsvoll, als handele es sich um eine Reliquie, und steckte sie tief in seine Ledertasche. In diesem Moment sah Napoleon sich um. Im Halbkreis des Stand hatten sich Männer und Frauen versammelt, andere Bauernhändler, Marktbesucher. Ihre Gesichter waren eine einzige Studie in stiller, respektvoller Belustigung. Da war kein Spott, keine Veracht, keine Verachtung. Es war das amüsierte, fast zärtliche Lächeln von Erwachsenen, die ein Kind bei einem köstlichen Fehler beobachten. Sie sahen den Kaiser von Frankreich, wie er, verwirrt mit einem lokalen Dialekt kämpfte und dann mit einer übertriebenen Geste eines Großkaufmanns für eine einfache Frucht bezahlte. Sie erkannten ihn sehr wohl, und in dieser Anerkennung lag eine seltsame Form der Annahme. Er war nicht mehr nur der gefürchtete Fremde auf dem Hügel, er war eine Quelle einer köstlichen, alltäglichen Anekdote, die man noch jahrelang erzählen würde. Der Tag, an dem der Kaiser persönlich auf den Markt kam und dem jungen Tonio das 10-fache für eine Melone bezahlte. Napoleon spürte die Wärme, die ihm in den Nacken stieg. Es war nicht Scham, sondern eine seltsame Verlegenheit, die mit einer winzigen Portion Erheiterung vermischt war. Er nickte dem Bauer kurz zu, eine knappe kaiserliche Geste, die nun völlig fehl am Platz wirkte, und drehte sich mit der schweren Melone im Arm um. General Bertrand, der die ganze Szene mit entsetztem Gesicht verfolgt hatte, trat hastig heran, um die Frucht zu übernehmen. Aber Napoleon schüttelte den Kopf. Er trug sie selbst. Der Rückweg durch die engen Gassen zum Palazino war still. Das Gewicht der Melone in seinen Armen war konkret, real, ein einfacher Gegenstand, den er erworben hatte. Der Duft des Marktes, Obst, Käse, Staub, Leben, hing noch in seiner Kleidung, und in seinen Ohren holte, lauter als das Geschrei der Händler, das stille, wissende Lachen der Bauern nach, ein Klang, der weder unterwürfig noch feindselig war, sondern einfach menschlich. Er war auf den Markt gegangen, um zu beobachten,
und war selbst zum Schauspiel geworden. Es war eine demütigende Lektion. Und doch, als die schwere, kühle Fruchtfeste an sich drückte, empfand dabei einen seltsamen neuen Geschmack auf der Zunge, den Geschmack des normalen, lächerlichen, unvermeidlichen Lebens. Der Nachmittag gehörte der Feder. Im kleinen Arbeitszimmer des Mehr, einem gelben Retreat aus einem Kabinett glich, saß Napoleon an einem schlichten Schreibtisch aus Kirschholz. Das Fenster stand offen, ließ den schweren Duft von Jasmin und den fernen, salzigen Hauch des Meeres herein. Doch die süße Luft konnte die Atmosphäre im Raum nicht auflockern, die von einer anderen, trockeneren Art von Schwere geprägt war, dem Gewicht der Worte, die nicht gesprochen, sondern auf Papier gebannt werden mussten. Vor ihm lagen mehrere Blätter feinen, cremefarbenen Büttenpapiers, makellos und anklagend in ihrer Leere. Eine schwarze Gänsefeder steckte in einem silbernen Halter, daneben ein Tintenfass aus Onyx, ein Geschenk aus längst vergangenen Tagen. Diana wanderte langsam über den Schreibtisch, verwandelte den Holzrand in eine schmale Goldleiste und ließ den Staub auf der Tintenflasche glitzern. Er tauchte die Feder ein, das Geräusch, ein sanftes Klopfen gegen das Glas. Dann setzte er die Spitze an. Das erste Kratzen auf dem Papier war ein scharfes, einsames Geräusch in der Stille des Zimmers. Es war der Klang der Isolation selbst. Der Brief war an Marie-Louise adressiert. »Meine liebe Louise«, begann er. Die Worte fielen schwer wie Bleikugeln. Er schrieb von der Gesundheit, von der angenehmen Luft Elbas, von den kleinen Fortschritten im Garten. Jede Satz war eine sorgfältig konstruierte Mauer aus Normalität, hinter der die unausgesprochene Frage brannte: »Wann kommst du? Wann bringst du meinen Sohn?« Die Tinte trocknete schnell in der Hitze, ein mattes, endgültiges Schwarz. Seine eigene Handschrift, gewöhnlich eine energische, fast unleserliche Flut von Befehlen, war hier bedächtig, fast zierlich, als würde er die falsche Linie könnte die brüchige Fassade zerbrechen. Er erwähnte die Geschenke, die er mit dem letzten Kurier geschickt hatte. Michelle, eine getrocknete Blume, eine Skizze der Aussicht vom Palazzino. Kindereien, wusste das die Antwort. Wenn sie denn kaum kühl bleiben würde, erfüllt von der formellen Zuneigung. Eine Tochter des Kaisers von Österreich, gelenkt von Metternichs klugen Ratschlägen. Der Brief endete mit dich lebender Napoleon, eine Formel, die mit jedem Mal hohler klang. Er sandte den Bogen nicht, ließ ihn liegen, wo die Tinte ihn in der Sonne fixierte, ein Denkmal hoffnungsloser Zärtlichkeit. Das nächste Blatt war für seine Mutter. Hier wechselte der Ton, wurde fester, klüger, fast herrisch. Er berichtete von den Verwaltungsangelegenheiten der Insel, als regiere er ein florierendes Kleinfürstentum und nicht einen Felsen im Mittelmeer. Er gab Ratschläge zur Gesundheit, zur Haushaltsführung, zur Behandlung der Verwandten in Rom. Es waren die Worte eines Somners, der die Rolle des Familienoberhaupt übernahm. Eine Maske der Stärke und Kompetenz, die er für Letizia Bonaparte aufrechterhalten musste.
Sein Feder flog schneller über dieses Papier. Die Sätze waren kurz, pragmatisch, frei von der sentimentalen Verzweiflung, die den Brief an seine Frau durchdrängte. Er war der erfolgreiche Sohn, der aus der Ferne die Zügel in der Hand hielt, doch zwischen den Zeilen, in der übertriebenen Sorgfalt der Details über Olivenölpreise und Reparaturen an Dachrinnen lag die stumme Bitte: Sieh, Mutter, ich bin nicht besiegt. Ich verwalte, ich existiere. Dann kämen die geschäftlichen Anweisungen in seine Verwalter in Frankreich und den treuen General Drouet, der seine Finanzen auf dem Festland überwachte, erwachte der alte Napoleon vollends. Die Feder kratzte mit autoritärem Schwung. Die Handschrift wurde breiter, entschlossener. Zahlen, Summen, Anweisungen zum Verkauf von Juwelen, zur Übertragung von Pensionsfonds, detaillierte. Listen über die Verschiffung von Wein aus seinen verbliebenen Weingütern. Es wurde minutiöse Verwaltung eines geschrumpften, aber immer noch komplexen Vermögens, die einzige verbliebene Armee, die er noch kommandieren konnte. Die der Liveries und Franks. Jede Berechnung war ein Akt der Kontrolle, ein winziger Beweis dafür, dass sein Wille noch etwas in der Welt bewegen konnte. Das Papier füllte sich mit Kolonnen und Randnotizen, einem Gewirr von Befehlen, die über das Meer zu Männern gesandt wurden, die seinen Namen flüsterten, während sie öffentlich dem Bourbönen huldigten, während er schrieb, wo sein Ohr stets auf die Geräusche jenseits des Fensters gerichtet. Jedes Klopfen an der Außenpforte, jedes ferne Hufgetrappel auf der Straße ließ ihn innehalten, die Feder über dem Papier schweben. Jede Bolte, der kam und ging, wurde minutiös beobachtet, nicht mit den Augen, sondern mit einer gespannten, inneren Aufmerksamkeit. Marchand brachte die eingehängte Post, ein dünnes Bündel. Napoleon legte die Feder beiseite und durchblätterte es mit der Miene eines Geologs, der nach Goldspuren sucht. Rechnungen von Händlern aus Livorno, ein höflicher, nichtssagender Brief vom britischen Kommissar Campbell. Eine Zeitung aus Paris, 2 Wochen alt, voller Berichte über die Freuden der restaurierten Monarchie, über Bälle in den Tuilerien, in Sälen, die er hatte umbauen lassen. Er legte sie beiseite, unberührt von der offensichtlichen Provocation. Die wichtigen Nachrichten kamen nie auf dem offiziellen Weg. Sie kämen mit den Fischen, mit den Schmugglern, mit vertrauenswürdigen Besuchern, die bei Nacht anlandeten. Jedes Geräusch eines anlegenden Bootes. Nach Sonnenuntergang konnte ein Fünkchen Information bedeuten, ein Lebenszeichen aus der Welt der Taten. Diese schriftliche Korrespondenz war vierte eine Pflichtübung für die Augen der Wächter. Die wahre Kommunikation fand im Schatten statt im Schattenstrott, im ungeschriebenen Wort. Die Langweil dieser Pflichtübung, dieses endlosen Produzierens von Worten für taube Ohren und gebundene Hände, wurde schließlich zu groß. Es schob die Papier von sich, stand auf und ging zum Bücherregal. Seine Finger strichen über die Lederröcken der Bände, die er aus Frankreich mitgebracht hatte, Militärtraktate, Geschichtswerke, die Werke der römischen Klassiker. Er zog einen Band von Plutarchs Lebensbeschreibungen heraus, der sich an einer bestimmten Stelle fast von selbst öffnete.
Die Seiten waren hier abgegriffen, die Ränder mit winzigen, bleistiftdünnen Anmerkungen in seiner eigenen Hand versehen. Es war das Leben des Coriolen des verbannten römischen Generals. Dann blätterte der erweiterte Thunfischen Stokles, dem athenischen Helden, der am Hof des persischen Großkönigs endete. Setzte sich nicht in den Schreibtisch zurück, sondern in einen hohen Ledersessel am Fenster. Das späte Nachmittagslicht fiel schräg ein und tauchte die vergilbten Seiten in warmes Gold. Er las nicht aktiv. Seine Augen glitten über die vertrauten Passagen, die von Exil, von gedemütigter Größe, von der bitteren Ironie des Schicksals handelten. Hier war ein Mann, der seine Stadt gerettet hatte und von ihr verbannt wurde, dort ein anderer, der seine Feinde besiegte und schließlich bei ihnen um Asyl betteln musste. Die Worte der alten Historiker, nüchtern und ohne Mitleid, waren wie kühles Wasser auf eine verbrannte Stelle. Sie erzählten ihm nichts Neues. Sie bestätigten nur eine uralte, trostlose Wahrheit. Das Rad der Fortuna drehte sich, und niemand blieb für immer. Oben der Hollow in dieser Bestätigung lag eine seltsame Beruhigung. Sein Leiden war nicht einzigartig. Es war ein Muster, ein wiederkehrendes Motiv in der menschlichen Komödie. Er war ein Kapitel in einem sehr alten Buch. Die Feder lag vergessen auf dem Schreibtisch. Ihre Spitze begann in der trocknenden Luft zu verkrusten. Der Blick aus dem Fenster zeigte den Hafen, wo die britische Brig Partridge ruhig vor Anker lag, ihre Segel sorgfältig gebogen, ein Symbol geduldiger Überwachung. Doch Napoleons Gedanken waren nicht bei den Engländern. Sie waren bei den römischen Exilanten, die an den Ufern des Schwarzen Meeres oder in den Palästen Persiens gestorben waren. Hatten sie auch diese lähmende Mischung aus Langeweile und unstillbarer Sehnsucht gekannt? Hatten sie Briefe an unerreichbare Frauen geschrieben und Rechnungen für ihre winzigen Haushalte geprüft? Das melancholische Nachdenken war nicht stürmisch, nicht voller Zorn. Es war ruhig, fast akademisch. Es war, als betrachte er sein eigenes Leben, aus einer großen historischen Distanz, als sei er bereits eine Figur in einem von Plutarchs Parallelbiografien, der Mann, der Europa beherrschte, und der Mann, der auf Elbe Melonen kaufte. Beide waren gleichermaßen wahr, gleichermaßen absurd. Ein leichter Wind kam auf, blätterte die Seiten des aufgeschlagenen Buches um und brachte den Jasmin und Salatduft des Gartens mit voller Wucht herein. Es roch nach Gegenwart, nach einfachem, irdischem Wachstum. Napoleon schloss das Buch langsam. Die Korrespondenz war vorüber, zumindest für heute. Die ungeschriebenen Briefe, die unbeantworteten Fragen. Er stand auf und ging zum Schreibtisch zurück. Statt die Feder wieder aufzunehmen, ordnete er die beschriebenen Blätter sorgfältig, legte sie in eine Schublade und schloss sie ab. Das Klicken des Schlosses war ein endgültiges Geräusch. Draußen auf der Terrasse hörte man die Schritte eines Dieners, der die Kerzen für den Abend vorbereitete. Die Sonne stand jetzt tief und warf lange, verzerrte Schatten durch den Raum, die über die Bücherregale und den leeren Schreibtisch krochen wie stumme, sich dehnende Geister. Die Stille, die nun herrschte,
wo nicht mehr die der erzwungenen Arbeit, sondern die der Resignation, die nach dem Kampf kommt. Er hatte seine Pflicht getan, hatte Worte in die Leere gesandt. Nun konnte er bis zum Abendessen warten, ein Mann unter vielen, der in den Fußstapfen anderer Exilanten wandelte, sein Schicksal in den vergilbten Seiten der Geschichte gespiegelt sah. Der Abend senkt sich nicht über Elbe. Er sickerte herab, entlang seines ausbleichendes Blaus, am Himmel zu einem milchigen Violett, das schließlich in samtiges Schwarz überging. Im Speisesaal der Palazzina dei Mulini war dieser Übergang durch das Anzünden der Kerzen markiert, ein Ritual, das Marchand mit der Präzision eines Uhrwerks ausführte. Eine nach der anderen zündete sich die Flamme an seinem langen Docht, warf einen zitternden Lichtkreis auf die polierte Tischplatte aus Kastanienholz und ließ das schlichte Silberbesteck aufblitzen. Der Raum, an den Wänden mit blassgelber Seide bespannt, war zu groß für die kleine Gesellschaft, die sich nun versammelte. Die hohe Decke verschluckte das Licht, ließ die Ecken in undurchdringlichem Schatten verschwinden. An den Wänden hingen paar Landschaftsgemälde, Ansichten einer italienischen Kampagne, die nichts mit der rauen Schönheit der draußen liegenden Insel zu tun hatten. Es war ein Raum, der auf eine größere Gesellschaft wartete, die nie kommen würde. Napoleon nahm der Kopfseite des Tisches Platz. Zu seiner Rechten saß General Bertrand, steif in seiner Uniform, die Gesichtszüge von einer Mischung aus Loyalität und nagender Langeweile gezeichnet. Zu seiner Linken befand sich Graf Drouot, dessen Gedanken offensichtlich noch bei den Finanzkolonnen des Nachmittags weilten. Weitere paar Offiziere und der Haushofmeister vervollständigten die Runde, eine Handvoll Männer, deren Gesichter im flackernden Kerzenlicht wie geschnitzte Masken wirkten. Das Klappern der Bestecke, als die Suppe serviert wurde, klang unnatürlich laut in der Stille, ein metallisches Geplänkel, das das Schweigen nur unterstrich. Die Suppe, eine klare Brühe mit einigen schwimmenden Kräutern, dampfte in den flachen Kräutern, dampfte in den flachen Porzellanschalen. Der Duft nach Huhn und Sellerie war schwach, ein blasser Vorgeschmack. Das Gespräch, das sich mühsam entfaltete, glich dem Flackern der Kerzen, unbeständig und ohne Wärme. Man sprach über das Wetter, die anhaltende Trockenheit, eine Gefahr für die Weinlese, die Qualität des Wassers aus der neuen Zisterne. Bertrand erwähnte den Zustand der Straße nach Marciana, wo ein Stück Weg nach dem letzten Regen weggespült worden war. Jedes Thema wurde sorgfältig, fast ängstlich, abgehandelt, ausgeschöpft und dann fallen gelassen, worauf eine peinliche Pause folgte, die nur vom leisen Schlürfen der Suppe oder dem Kratzen eines Löffels am Schalenrand gefüllt wurde. Es war, als fürchteten alle, ein falsches Wort könnte die dünne Decke der Normalität zerreißen und die ungeheure Absurdität ihrer Situation ans Licht bringen. Dass diese Männer, die einst über Schlachten und Königreiche debattiert hatten, nun über Pfützen und Traubenernten sprachen. Napoleon hörte zu, nickte gelegentlich, brachte aber kaum selbst etwas ein. Seine Augen, die über die Gesichter seiner Begleiter glitten, schienen etwas anderes zu sehen.
eine andere Tafelrunde in einem anderen, lauteren Saal. Dann kam das Hauptgericht, ein geschmortes Kaninchen auf einer großen, flachen Platte aus bemaltem Majolika angerichtet. Der Anblick war fast theatralisch in seiner Einfachheit. Das Tier lag auf einem Bett von glasigen Zwiebeln und kleinen, braun gebratenen Kartoffeln, bedeckt von einer dunklen, glänzenden Sauce, in der sich das Kerzenlicht spiegelte. Ein Zweig frischen Rosmars war als letzte Garnitur darauf gelegt. Der Duft, der nun aufstieg, war von einer anderreicheren Ordnung als der Suppe. Er war erdig und kräftig, durchdrungen von den tiefen, harzigen Noten des Weins, in dem das Fleisch geschmort hatte, und dem würzigen, nadelartigen Aroma des Rosmarins. Ein Hauch von Knoblauch und eine Prise schwarzem Pfeffer mischte sich darunter, ein Versprechen auf Intensität. Ein Diener portionierte mit bedächtigen Bewegungen ein Stück desserten Kohli, landete auf Napoleons Teller, umgeben von ein paar Zwiebel und Kartoffel, alles übergossen von einem Löffel der dunklen Sauce. Er nahm die Gabel und das Messer auf. Das Fleisch gab unter der leichten Berührung der Messerklinge fast widerstandslos nach. Es fiel in sauberen, fassrigen Streifen auseinander, die innen blassrosa und saftig waren. Er führte eine Gabel zum Mund. Der erste Geschmack war die Süße der langsam karamellisierten Zwiebeln, dann sofort darauf der volle, konzentrierte Geschmack des Wildes, mild aber deutlich, durchtränkt von dem schweren, fruchtigen Rotwein der Insel. Die Sauce war seidig und reich, mit einem winzigen, erfrischenden Fettfilm von Olivenöl. Die Kartoffel, außen knusprig, innen flockig, nahm die Aromen begierig auf. Es war ein perfektes Gericht, handwerklich makellos, Beweis für die Körnerschaft des Kochs, den er aus Frankreich mitgebracht hatte. Jeder Bissen war eine kleine Offenbarung sensorischen Genusses. Und doch, je mehr er aß, desto weiter schien dieser Genuss von ihm zu rücken, als beobachtete er sich selbst beim Essen aus großer Entfernung. Der Geschmack war da, aber er berührte ihn nicht. Es war Nahrung, nicht Genuss. Eine Pflicht, kein Vergnügen. Das Gespräch war während des Hauptgangs völlig verstummt. Das einzige Geräusch war das leise Klirren von Besteck auf Porzellan, das Kauen, das gelegentliche Geräusch eines Weinglases, das abgesetzt wurde. Die Schwere des Essens schien sich auf die Luft im Raum zu legen, sie dick und träge zu machen. Die Cursen flackerten in einem unsichtbaren Luftzug, warfen tanzende, groteske Schatten der Männer an die Wand Riesen, die schrumpften, sich dehnten und wieder verschwanden. Nachdem die Teller abgeräumt waren, folgte ein Dessert, eine leichte Cremeschicht mit Zitronenschale, die kaum einer anrührte. Dann endgültig die Stille. Sie war nicht friedlich, sondern aktiv, eine präsente, fast dröhnende Abwesenheit von Klang. Die Männer saßen da, die Hände auf den Knien oder neben dem leeren Glas, vermieden den Blick des anderen. Die Lethargie, die den Raum erfüllte, war physisch spürbar. Ein Gewicht, das auf den Schultern lastete und die Lider schwer machte. Napoleon erhob sich schließlich,
Ein Signal, das von allen mit stiller Erleichterung aufgenommen wurde. Die Gesellschaft löste sich wortlos auf. Die Offiziere verneigten sich und zogen sich zurück. Bald war er allein im Speisesaal, nur begleitet von den rüstenden Kerzen. Er ging nicht sofort in seine Gemächer. Stattdessen trat er an einen kleinen Seitenschrank, holte ein Schackbrett und eine Schachtel mit geschnitztem Elfenbeinfigurenhörver. Er stellte das Brett auf einen Tisch am Fenster und begann, gegen sich selbst zu spielen. Die Figuren, die König, die Dame, die Türme, fühlten sich kühl und glatt unter seinen Fingern an. Er führte Eröffnungen aus, die er auswendig kannte, spielte beide Seiten mit einer mechanischen Präzision. Doch sein Blick wanderte immer wieder von dem schwarz-weißen Feld auf die Wand gegenüber. Dorthin eine große Seekarte des Mittelmeers, fein säuberlich auf Leinwand gezogen, umgerahmt. Das Gelb des Gelb des gebenden Holzes, oder im Kerosenlicht dunkel wie Honig. Auf dieser Karte war Elbe nur ein kleiner, unregelmäßiger Fleck, ein brauner Klecks im blauen Meer, kaum größer als sein Daumennagel. An dort, so nah, dass es seine Handfläche hätte bedecken können, lag die Küste Frankreichs, die Bucht von Saint-Tropez, Toulon, die ausgefranste Linie der Provence. Eine Handspanne. In der Stille des Rahmens schien diese Entfernung nicht geografisch, sondern moralisch. Es war die Spann zwischen dem, was wohl an dem was sein könnte. Die Spanne zwischen diesem stillen, kerzenerleuchteten Raum und den donnenden Galerien der Tuilerien. Sein Finger, die gerade einen schwarzen Läufer bewegt hatten, blieben in der Luft über dem Brett stehen. Das Spiel verlor jeden Sinn. Er starrte auf die Karte, als könnte der reine Wille die gedruckten Linien zum Leben erwecken, die winzige Insel schrumpfen, die Küste heranziehen lassen. Er sah die Buchten und Häfen vor sich, nicht als geografische Merkmale, sondern als Möglichkeiten, als offene Türen. Der Geruch des geschmorten Kaninchens hing noch immer schwach in der Luft, vermischte sich aber nun in seiner Vorstellung mit anderen Gerüchen, dem salzigen Gischt einer nächtlichen Landung, dem feuchten Erdgeruch eines Verborgenen, Waldpadets, dem Rauch vom Lagerfeuer in einer wartenden Armee. Die Zeit voran. Einer der Kerzen auf dem Tisch, die kürzeste, flackerte heftig, warf an den letzten, wild tanzenden Schatten über das Schachbrett und die Seekarte, und erlosch dann mit einem leisen Zischen und einem dünnen, faden Rauch, der in die Dunkelheit aufstieg. Der Geruch von verbranntem Docht mischte sich mit den übrigen Düften. Eine nach der anderen folgten die anderen Kerzen diesem Schicksal. Der Lichtkreis am Napoleon schrumpfte, zog sich zurück, ließ erst die Ecken des Raumes, dann die Wände, schließlich den Tisch neben ihm in Dunkelheit fallen. Bald war nur noch eine einzige Kerze übrig, die auf dem Kaminsims brannte. Ihr Licht war jetzt zu schwach, um die Seekarte zu erhellen. Es warf nur einen kleinen goldenen Hof auf die Wand darunter und ließ Napoleons reglose Silhouette als undefinierbaren, schwarzen Klotz davor erscheinen. Die Lethargie dieser Bands hatte sich in eine wache, völlige Reglosigkeit verwandelt. Er saß da, die Augen auf den dunklen Fleck gerichtet. Wer wusste,
das Frankreich war. Das langsam Verlöschen der Käsen war wie das Abklingen des Tages, wie das Abklingen einer Epoche. Es blieb nur das Warten und das Unermessliche, schwarze Meer auf der Karte, das die winzige Insel von der Küste trennte einer Handspanne, die in der Dunkelheit der Nacht zu einer unüberwindlichen Weite wurde. Schließlich, als auch die letzte Flamme einen letzten, zuckenden Tanz aufführte und erlosch, blieb nur der Geruch von Wachs und die absolute, vollendete Stille. Die Festung Forte Falcone krüne den nördlichen Höhenzug wie eine vergessene steinerne Faust, in die Jahrhunderte ihre Zähne geschlagen hatten. Der Aufstieg dorthin führte Napoleon aus der duftenden Welt der Gärten und Märkte in eine andere, ältere Realität. Der Pfad war schmal, von Disteln und Wild dem Rosmarin gesäumt, der unter der Hitze seinen harzigen Duft verströmte. Mit jedem Schritt veränderte sich die Luft. Der süße Jasmingeruch wich dem trockenen, staubigen Aroma von verwittertem Mauerwerk und dem scharfen, metallischen Hauch von Rost. Von der Höhe als bot sich ein atemberaubender Panoramablick auf Portoferraio, die Bucht und das endlose Blau, doch Napoleon sah nicht auf die Aussicht. Seine Augen waren auf das massive Tor gerichtet, das in die dicken, von der Sonne Augen waren, eingelassen war. Hier zwischen diesen steinernen Wangen wehte noch Hauch von Militär. Es war ein müder, verstaubter Hauch, vermischt mit dem Geruch vom Schafstung. Denn ein Teil des Innenhofs wurde von einem Hirten als Fäsch genutzt, doch unterlag allem die bleierne Not vom altem Schießpulver, ein Geruch, der sich in das Gestein gewaschen hatte, um bei der geringsten Feuchtigkeit wieder aktiviert zu werden schien. Die Festung selbst war ein Palimpsest der Herrschaft, erbaut von den Medici, erweitert von den Spaniern, jetzt bemannt von seinen eigenen Paar Dutzend Grenadieren, ihre Kanonen Bronzine am Geheuer, mit den verschlungenen Wappen florentinischer Herzog ragten aus den Schießscharten, ihre Münder auf das Meer gerichtet, das seit Jahrzehnten keinen Feind mehr gebracht hatte. Eine leichte Brise pfiff durch die leeren Luntenlöcher und erzeugte ein schwaches, gespenstisches Heulen. Die Inspektion begann mit der tröstlichen Strenge der Routine. Napoleon, begleitet von dem kommandierenden Hauptmann, einem alten Pyrenäen-Veteranen mit einmal den Pyrenäen-Veteranen mit einem Auge, das milzig vor Katarakt war, schritt die Kasematte ab. Die Vorräte wurden vorgeführt. Just a Palte, Eisenkugel für die Kanonen, die in ihren Holzkisten wie Fossileier lagen, Fässer mit Schwarzpulver, versiegelt mit Wachs und mit strengen Warnungen, beschriftet, pyramidenförmig aufgeschichtete Muskettenkugeln, glänzend und tödlich in ihrer einfachen Form. Aber störte alles mit einem kurzen, prüfenden Blick, berührte hier ein Fass, klopfte dort auf eine Kiste. Es war eine Geste der Kontrolle, aber auch eine trügerische. Diese Worte waren für Salutschüsse und Übungen, nicht für den Krieg. Ihre Existenz war eine fromme Lüge, ein Aufrechterhalten der Form ohne die Substanz. Dann kämen die Wochen. Sie standen in ihren Posten, auf den bastionierten Wellen, die schwere Muskete
mit Bajonett neben sich und versuchten, in der Mittagssonne regungslos zu bleiben. Napoleon musterte sie nicht wie ein Kaiser seine Truppen, sondern wie ein Kaiser seine Truppen, sondern wie ein Handwerker sein Werkzeug. Er sah die abgewetzten Schultern und Ellbogen durchgescheuert war. Er bemerkte das sorgfältig geflickte Loch in der Hose eines jungen Soldaten, die Art, wie ein anderer seinen Tornister trug, die den ganzen Körper verriet. Er sprach wenig, fragte nach Namen, Herkunftsdaten, der Länge des Dienstes. Die Antworten keine Snap. Ehrerbietig, aber in den Augen der älteren Männer lag ein stilles, trauriges Wissen. Sie hatten für ihn die Alpen überquert, in Moskau gefroren, an der Beresine gekämpft. Jetzt bewachten sie Schäfer und eine Aussicht. In der kühlen, halbdunklen Waffenkammer fand er eine Art von Frieden. Der Raum roch intensiv nach Metall, Schmieröl und dem säuerlichen Duft von Schweiß, der in das Leder der Koppelken eingedrungen war. Ein Unteroffizier, ein Mann mit den ruhigen, geschickten Händen eines Uhrmachers, ölte das Schloss einer Infanteriemuskete. Napoleon beobachtete ihn eine Weile, dann streckte wortlos die Hand aus. Der Unteroffizier, überrascht, reichte ihm das Werkzeugtum und den mit Öl getränkten Lappen. Napoleon setzte sich auf eine leere Pulverkiste, nahm das Schwergewehr auf den Schoß und begann, das komplizierte Innenleben des Steinschlosses zu bearbeiten. Die Bewegungen kämen langsam, aber sicher. Das Auftragen des dünnen Öls auf die Feder, das vorsichtige Reinigen des Zündlochs mit einer feinen Nadel, das Polieren des Stahls mit einem weichen Tuch bis zu einem matteren Glanz. Es war eine meditative, sinnliche Tätigkeit. Das Gewicht des Holzes in seiner Hand, der Widerstand der Metallteile, der Geruch des Öls, all das verankerte ihn in einer unmittelbaren, spektimlichen Gegenwart. Hier gab es kein Exil, keine Politik, nur die Perfektion eines Mechanismus, dessen einzige Funktion es war, zu zünden. Für einige Minuten war er nur ein Soldat, der seine Waffe pflegte. Später, im Schatten der hohen Kurtinen, wo der Blick über das türkisfarbene Meer schweifte, stand er neben einem der jungen Wachtposten, einem Bursche aus den Ardennen mit sommersprossiger Haut und unsicherem Schnurrbart. Der Jung war steif wie ein Brett. Sein Atem kam flash vor Ehrfurcht. Die Stille zwischen ihnen drohte, peinlich zu werden. Vielleicht aus Mitleid, vielleicht aus einem plötzlichen Bedürfnis heraus, die Vergangenheit zu berühren, begann Napoleon zu sprechen. Seine Stimme war ruhig, fast brummelt, nicht die eines Befehlshabers, der eines Befehlshabers, der eines alten Soldaten, der sich erinnert. Die Nacht vor Austerlitz, sagte er, und seine Augen waren nicht auf den Jungen, sondern auf den fernen, flimmernden Horizont gerichtet. Sie wissen, was die Geschichtsbücher sagen. Die geniale Manöver, der Sonnenaufgang über den Nebel. Aber wissen Sie, was ich am besten erinnere? Das Warten. Er machte eine kleine Pause, ließ das Wort in der heißen Luft hängen. Die Kälte, eine Kälte. Die Kälte, eine Kälte, die sich in die Knochen fraß, schärfer als jede Klinge. Wir lagen hinter den Pratzenhöhen Tausende von Männern.
und alle waren still. Kein Föhr, kein Retten, nur das Stöhnen des Windes über die gefrorene Erde und das leise Klirren der Ausrüstung, wenn sich einer bewegte. Er beschrieb nicht die Schlacht, er beschrieb die erstarrte Welt davor. Die Männer, die sich zu winzigen, zitternden Koniolen zusammengerollt hatten, Würmer zu teilen, wie der Atem sofort zu Eis auf ihren Wollmänteln gefror, wie die Schnurrbärte der alten Grenadiere zu starren, weißen Stacheln wurden bedeckt mit Raureif. Man konnte dies Stan sehen, fuhr er fort, seine Stimme wurde weicher, so klar und kalt, als wären sie aus Eis geschnitten. Und diese Stille, es war, als halte die ganze Welt den Atmen. In dieser Stille hörte man sein eigenes Herz schlagen und das Herz des Mannes neben ihm. Man dachte nicht an Ruhm oder an Frankreich, man dachte nur daran, ob die Füße noch da waren, ob sie nicht einfach abgefallen und im Dunkeln liegen geblieben waren. Der junge Soldat lauschte, sein Mund war leicht geöffnet. Dies war nicht die Geschichte, die man in der Kaserne erzählte. Dies war keine Geschichte von Heldentum, sondern von menschlicher Zerbrechlichkeit, von der lähmenden, alltäglichen Qual des Krieges, dem Frieren, dem Warten, der Angst. Napoleon sprach vom Geschmack des eisigen Wassers, in den Feldflaschen, vom Geruch nasser Wolle und kalten Schweißes, vom Krochen des gefrorenen Bodens und den Stiefeln beim Aufstehen im ersten grauen Licht. Er erwähnte einen Gefreiten, einem die Nase erfroren war, und wie der Mann es nicht einmal bemerkt hatte, bis ein Kamerad ihn darauf ansprach. Und dann, natürlich kam der Morgen, beendete er seine weitschweifige Anekdote mit einem fast gleichgültigen Schulterzucken. Die Sonne ging auf, der Nebel stieg auf und alles begann. Aber diese Nacht, die Nacht des Wartens und des Frosts, da war das Eigentliche. Der Rest war nur Lärm. Er schwieg. Die Erzählung war zu Ende, so abrupt, wie sie begonnen hatte. Sie hatte von allem gesprochen, nur nicht vom Trumpf. Der junge Soldat starrte ihn an, verwirrt und irgendwie enttäuscht. Er hatte eine Legende erwartet und stattdessen eine Lektion in unbequeme Wahrheit erhalten. Napoleon klopfte dem Jungen leicht auf die Schulter, eine knappe, unpersönliche Geste. Dann wandte er sich ab und ging weiter die Brüstung entlang. Der Geruch vom Pulver und Vergangenheit hing noch in seiner Nase. Aber die Geschichte, die er erzählt hatte, roch nach nassem Tuch, gefrorener Erde und der einfachen, animalischen Angst der Männer. Es war ein Geruch, der wahrer war als der vom Kanonenrauch, und er gehörte zu einem Mann, der nicht mehr existierte, dem General Bonaparte, der eine Nacht in der Kälte verbracht hatte, nicht den Kaiser im Exil. Die verstopften Medici-Kanonen neben ihm schwiegen, stumme Zeugen einer viel längeren Vergangenheit, die seine eigene kleine Geschichte von Frost und Warten bald verschlucken würde. Die Anekdote war verklungen, aber ihr Notchhole blieb in der Luft, eine unsichtbare Kälte in der mediterranen Hitze. Napoleon verließ den jungen Soldaten an der Brüstung und schritt weiter, sein Schatten, kurz und kompakt, kroch über das grobe Mauerwerk. Die Inspektion näherte sich ihrem Ende, doch ein letztes Ritual stand noch out. Der Hauptmann mit dem milchigen Auge trat mit einer Frage der Erwartung an ihn heran.
Und mit einem knappen Nicken gab Napoleon sein Einverständnis. Zeit für die Übung der Ehrenartillerie. Ein leises, geschäftiges Summen erfasste die Festung. Männer, die eben noch regungslos in der Sonne gestanden hatten, bewegten sich nun mit einer vertrauten, zweckmäßigen Eile. Sie waschen den Staub von einer der kleineren Feldkanonen einer Setschfinderin, die auf der westlichen Bastion stand und ihren bronzenen Lauf über die Bucht streckte. Die Prozedur war ein Ballett, das Napoleon tausendmal gesehen hatte. Das Herbeischaffen der gereinigten Ladung aus den Magazinen, das minutiöse Abmessen des Pulvers in den leeren Ladungslöffel, das vorsichtige Einführen und Feststampfen mit dem Ladestock. Die Bewegungen der Artilleristen waren langsam, fast zeremoniell, geehrt durch die Anwesenheit des Kaisers, aber auch geübt durch die Monate der Untätigkeit. Die Kanonenkugel, eine glatte, schwarze Eisenkugel, wurde in den Mündungsstricke gerollt und folgte dem Pulversack in den Bauch des Geschützes. Alles war vorbereitet für einen Schuss, der keinen Feind treffen, sondern nur die Stille zerreißen sollte. Napoleon trat beiseite, stellte sich unter den schmalen Schatten eines vorspringenden Mauerstücks. Seine Arme waren hinter dem Rücken verschränkt, das Gesicht eine Maske neutraler Aufmerksamkeit. Der kommandierende Offizier hob den Arm. Ein Artillerist trat mit der brennenden Lanze vor, deren glimmende Spitze einen dünnen Rauchfaden in die windstille Luft zog. Für einen Herzschlag herrschte absolut Stille. Selbst das Tirpen der Grillen in den Disteln schien zu verstummen. Dann berührte die Glut das Zündloch. Der Knall war nicht nur ein Geräusch, er war eine physische Gewalt. Es schlug aus der Kanonenmündung wie eine unsichtbare Faust, ein einziger, ohrenbetäubender Donnerschlag, der die alte Steinbrustwehre zittern ließ und in Napoleons Brustkorb wiederholte. Die Druckwelle rollte über die Bucht, warf die glatte Wasseroberfläche für einen Moment in konzentrische Kreise. Und dann folgte der Rauch. Eine dicke, schmutzig weiße Wolke, die mit gieriger Geschwindigkeit aus dem Geschützrohr quoll, sich ausbreitete und alles in ihrer Nähe verschlang. Die Kanonen, die Männer, den Teil der Bastion. Der Geruch war überwältigend, ein beißendes, schwefeliges Aroma von verbranntem Salpeter und Kohle, das sofort jeden anderen Duft vertrieb. Den Rosmarin, den Schafstung, den Geruch des Meeres. Es war der Geruch der Macht, der Zerstörung, der unmittelbaren, brutalen Tat. In der Stadt unten löste der Schock eine Kaskade von Reaktionen aus. Aus den engen Gassen von Portaferrer stogen Schwärme von Tauben auf, Hunderte von weißen und grauen Körpern, die in panischem, wirbelndem Aufruhr gen Himmel schossen, ihre Flügel ein raschelndes, erschrockenes Geräusch verursachend. Hunde begannen zu bellen. Ein fernes, aufgeregtes Konzert. Aus den Fenstern lehnten sich neugierige Köpfe. Für die Einwohner war es nur der übliche Salut, eine seltene Unterbrechung des Alltags. Für Napoleon war es etwas anderes. Der Rauch versog sich langsam, trieb in dünnen Schwaden über die Bastion und löste sich in der klaren Luft auf. Die Kolonie stand wieder da, rauschend und entsichert, umgeben von Männern, die sich die Ohren schüttelten, der ohrenbetäubende Nashove klang,
allmählich zu einem leisen Summen in den Tiefen der Schädel und ließ dann eine neue, tiefere Stille zurück. Napoleon rührte sich nicht. Er stand immer noch da, die Hände auf dem Rücken, und starrte in den sich auflösenden Pulverdampf. In seinen Nasenlöchern und auf seiner Zunge brannte der Geschmack des Schießpulvers, scharf und metallisch. Dieser Geruch war ein Portal, führte nicht zu der frostigen Nacht vor Austerlitz, sondern zu anderen Orten, helleren, lauteren, gewalttätigeren, zum dichten, erstickenden Qualm auf der Brücke von Exil, der die Sonne verdunkelte, zum süßlich beißenden Rauchmisch auf dem Schlachtfeld von Wagram, vermengt mit dem Duft von Blut und nasser Erde, zum jubelnden Donner der kaiserlichen Garde bei der Attacke. Dieser eine Schuss hat eine Symphonie der Erinnerung entfesselt, einen ganzen Krieg in einer einzigen olfaktorischen Explosion, doch als der Rauch sich verzog und die Tauben sich wieder in den Dachrinnen niederließen, kam keine Welle von Nostalgie oder blutrünstigem Verlangen. Stattdessen kam eine klare, kalte Stille. Schweigend verließe die Bastion, ging durch das Tor der Festung und begann den Abstieg zum Palazzino. Die Inspektion war beendet. General Bertrand und die anderen folgten in respektvollem Abstand. Der Pfad hinunter war jetzt im langen Licht des späten Nachmittags getaucht. Die Sonne stand tief über dem toskanischen Archipel und warf alles in ein warmes, verklärendes Licht. Die steinernen Mauern der Stadt leuchteten in einem sanften Honiggold, die Ziegeldächer schimmerten wie Kupfer. Über den Bergen im Osten sammelten sich erste Streifen von Rosa und Lila, die sich langsam in das Blau des Himmels fraßen. Napoleon ging nicht schnell. Sein Schritt war bedächtig, sicher auf dem unebenen Pfad. Der Geruch des Pulvers hing noch immer in seinen Kleidern. Ein Geist, der ihn begleitete, doch mit jedem Schritt, der ihn von der Festung wegführte, mischte sich dieser beißende Duft mit den anderen Düften des Abends, dem würzigen Aroma von Thymian, der von der Hitze des Tages befreit wurde, dem süßen Duft von willendem Geißblatt, der aus den Hecken stieg, dem frischen, salzigen Atem des Mirias, der mit der einsetzenden Brise landeinwärts strömte. Die Vergangenheit, so laut und gewalttätig sie auch gerochen hatte, verblasste vor der sanften, sinnlichen Gegenwart des albanischen Abends. Die Rückkehr zum Palast war kein triumphaler Einzug, sondern eine stille Heimkehr. Das gelbe Herrenhaus lag jetzt in tiefen Schatten. Nur die Fenster der oberen Etage fingen das letzte rote Licht ein und warfen es wie glühende Kohlen zurück. In seinem Inneren würden bald die Kerzen angezündet werden. Das zeremonielle Abendessen würde Cerimelitis Savids werden, die schwere Lettes Hagi würde sich wieder über die kleine Gesellschaft senken. Doch in diesem Moment allein mit dem Abendlicht und den Bergen, die sich in Rosa und Violett hüllten, begleitete Napoleon etwas anderes. Es war kein dramatischer Entschluss, kein plötzlicher Blitz der Erleuchtung. Es war etwas Stilleres, Natürliches, wie das unaufhaltsame Nahen der Nacht selbst. Der Gedanke, der ihn begleitete, war kein ausformulierter Plan, es war eher ein Gefühl, eine fundamentale Verschiebung in der Wahrnehmung seiner selbst und dieses Ortes. Die Festung mit ihrem Pulvergeruch hatte ihm eine einfache Wahrheit gezeigt.
Er war ein Mann, der für die Aktion gemacht war, nicht für die Contemplation. Elba war kein Zuhause, es war ein Wartesaal. Die sorgfältig konstruierte Routine der letzten Monate. Der Garten, der Markt, die Briefe, das Schachspiel waren nicht Leben, sondern ein kunstvolles Imitat davon, eine Art lebendiges Begräbnis. Der ohrenbetäubende Knall der Kanone hatte nicht nur Tauben aufgescheucht, er hatte auch die trügerische Ruhe zerrissen, die ihn umgab. Die Stille danach war nicht friedlich, sondern erwartungsvoll. Er betrat den Hof des Palazzino. Der Zitronenbaum warf einen langen, verzerrten Schatten über das Pflaster. Irgendwo im Haus hörte man das Lachen von Paulines Kindern. Ein helles, unbekümmertes Geräusch. Er blieb einen Moment stehen, atmete die Luft ein, jetzt frei von Pulver, erfüllt mit Jasmin und der Kühle des nahenden Abends. Sein Blick ging zum Hafen, wo die Lichter der Fischerboote wie erste Sterne auf dem dunkelnden Wasser erschienen. An dahinter, unsichtbar jenseits der Kurve der Erde, lag Frankreich. Die Handspann auf der Seekarte fühlte sich nicht mehr wie eine unüberwindliche Weite an. Sie fühlte sich wie eine Entfernung an, die ein Schiff zurücklegen konnte. Der Entschluss, der in ihm reifte, war nicht wild oder verzweifelt, obwohl ruhig und unausweichlich, wie die Entscheidung eines Mannes, der feststellt, dass der Weg für ihn der einzig mögliche ist. Er drehte sich um und ging durch die Tür ins Haus. Die Düfte des Abendessens, ein versprochenes Kaninchenragout, schlugen ihm entgegen. Für den Rest des Abends würde er die üblichen Rituale befolgen, würde höflich nicken, würde das Schachbrett betrachten. Aber unter der Oberfläche, still und sicher wie die unterirdische Strömung des Meeres, war etwas in Bewegung geraten. Der Abend brach an und mit ihm etwas Neues. Nicht die Resignation der Lethargie, sondern die geduldige, schweigsame Vorbereitung auf den Tag, an dem der Geruch vom Pulver nicht nur eine Erinnerung, sondern ein Vorbote sein würde. Die Nachrichten kamen nicht mit offiziellen Siegeln oder durch berittene Kuriere. Sie kamen auf den leisen Sohlen der Nacht im Bauch von Fischerbooten, die mehr trugen als nur Makrelen und Sardinen. Sie kämen mit den Schmugglern-Männern mit wettergeperrten Gesichtern und Augen, die das Zwielicht kannten, die zwischen Porto Azzurro und der toskanischen Küste pendelten, wie nächtliche Fledermäuse. Ihre Ware war oft Wein oder Tabak, manchmal feine Stoffe aus Livorno. Doch in letzter Zeit war ihre wertvollste Fracht ein anderes Gut Walter, geflüsterte Sätze, gefaltete Sättel, mündliche Botschaften, die vom Mundtür wanderten, bis sie schließlich, abgeschwächt und doch unverkennbar, in den kleinen Salon der Palazzina dei Mulini gelangten. Napoleon empfing diese Besucher nicht im Thronsaal. Es gab keinen, sondern in der Bibliothek spät, wenn der Rest des Haushalts schlief. Der Raum roch nach altem Leder, nach dem Wachs der Kerzen und nach dem trockenen, staubigen vom Papier. Die Männer, die eintraten, waren unsicher, ihre groben Hände drehten die Mützen zwischen den Fingern. Sie sprachen leise, schnell, in einem Gemisch aus Italienisch und gebrochenem Französisch.
Sie berichteten nicht von großen politischen Manövern, sondern von kleinen, alltäglichen Unzufriedenheiten, von den steigenden Brotpreisen in Marseille, von den arroganten, zurückgekehrten Emigres, die ihre alten Ländereien zurückforderten und die Bauern wie Leibeigene behandelten, von der Unpopularität der dicken, schwerfälligen Bourbonen, die das Volk langweilten, von den entlassenen Soldaten der großen Armee, die, bettelt und verbittert, durch die Provinzen zogen, ihre Orden unter abgetragenen Röcken versteckt, von dem Gefühl, dass die Restauration nicht eine Rückkehr zur Ordnung, sondern ein Rückschritt in eine vergessene, ungerechte Zeit war. Napoleon hörte zu, er saß in seinem hohen Ledersessel, die Hände zu einer charakteristischen Pyramide vor dem Mund gefaltet, die Ellbogen auf die Armlehnen gestützt. Das Kerzenlicht warf tief Schatten in die Höhlung seiner Wangen und ließ seine Augen als zwei dunkle, unergründliche Punkte erscheinen. Er nickte gelegentlich, ein kurzes, knappes Senken des Kinns, das deine Seele ermutigte, fortzufahren. Er stellte selten Fragen, wie viele? Konnte er murmeln oder in welchem Viertel? Seine Stimme war ein leises, neutrales Brummen. Er sagte wenig, sehr wenig, kein flammenden Reden, keine Versprechungen, keine Einklagen. Er war ein Fels, an dem die Wellen der Information brachen. Sie aufnahmen, ohne eine Welle zurückzuwerfen. Die Besucher verließen ihn oft verwirrt, als sie gekommen waren, unsicher, ob sie den großen Mann beeindruckt oder enttäuscht hatten. Sie hinterließen nichts als das leise Rascheln ihrer Schritte auf den Fliesen und den Hauch vom Meer und Tier, der an ihrer Kleidung hing. Sobald die Tür hinter ihnen geschlossen war, blieb Napoleon reglos sitzen, die still, die nun folgte, woanders als die träge Lethargie der Abendessen. Sie war gespannt, elektrisch geladen von den eingesammelten Fragmenten. Sein Augen, starr auf die flackernde Kerzenflamme gerichtet, sahen nicht das Wachs, das langsam hinabtropfte. Sie sahen Straßen, die er kannte, Gesichter von Männern, die ihm gefolgt waren. Er sah nicht Triumphzüge, sondern die einfache, brodelnde Unzufriedenheit eines Volkes, das sich betrogen fühlte. Das war der Boden, auf dem alles wuchs, ein fruchtbarer, aufgewühlter Boden. Erst viel später, wenn die Nacht ihren tiefsten Punkt erreicht hatte und selbst die Grillen draußen eine Pause in ihrem Serpentenkonzert einlegten, stand er auf. Mit einer ruhigen, absichtlichen Bewegung schob er einen der schweren, wandhohen Bücherschränke beiseite, nicht viel, nur gerade so weit, dass ein schmaler Spalt entstand. Hinter den prächtigen, goldgeprägten Lederken von Titus Livius' Hab Urbe Condita und einer mehrbändigen Ausgabe von Gibbons Verfall und Untergang des römischen Reiches verbarg sich kein Geheimfach, sondern eine einfache Holzkiste eröffnete sie. Hier lagen keine historischen Traktate, hier lagen sorgfältig gefaltet und geordnet Seekarten, nicht die große Decorative Karte des Mittelmeers aus dem Spezisaal, sondern nüchterne, technische Blätter,
mit tiefen Linien, Strömungspfeilen und minutiosen Küstenverläufen. Dazu kämen Tabellen für die Straße von Piombino, skizzierte Deckpläne von Briggs und schönen Notizen über Windmuster im Februar und März. Bereitet eine der Karten auf dem großen Lasertisch aus, beschwerte ihre Ecken mit einem Band Plutarch und dem bronzenen Tintenfass. Sein Finger, nicht der eines Träumers, sondern eines Taktikers, glitt über die Linien. Vom Häfen von Portoferro durch den engen Kanal zwischen Elba und der Halbinsel Piombino, dann die Küste entlang, Norden nach Livorno, zu auffällig, zu gut bewagt, Süden Richtung Golf von Salonika, mögliche Landepunkte. Sein Finger ruhte auf einem winzigen Fleck namens Golfe Juan. Eine abgelegene Bucht, unbewacht eine Landstraße führte ins Landesinnere, durch kaum besiedeltes Gebiet. Die Entfernung wurde nicht in Meilen, sondern in Tagen, in Möglichkeiten gemessen. Das Rascheln des Papiers unter seiner Hand war das einzige Geräusch. In der tiefen Nacht ein trockenes, geschäftiges Flüstern, das sich mit dem später wieder einsetzenden, einschläfenden Zirpen der Grillen vor dem Fenster vermischte, eine seltsame Symbiose aus geheimen Träumen und dem gleichgültigen Kreislauf der Natur. Von diesem Moment änderte sich die Qualität seiner Aufmerksamkeit. Die alltäglichen Beobachtungen, die zuvor nur der Beschäftigung dienten, bekamen ein neues, stilles Gewicht. Sein morgendlicher Blick vom Fenster der Bibliothek hinunter auf den Hafen war nicht mehr der eines passiven Betrachters. Jetzt studierte er die Routen der Fischerboote, welche wichen nach Norden aus, welche hielten sich näher an der Küste, wie lange blieben sie draußen. Zu welcher Zeit kehrten sie zurück? Er bemerkte das winzige Beiboot, das jeden zweiten Tag von der britischen Brig Partridge ausgesetzt wurde, um Post und Vorräte an Land zu bringen. 3 Wochen Blößung an Bord fand pünktlich um 4 Uhr nachmittags statt. Er konnte die winzigen Figuren sehen, die sich an der Reling bewegten, eine Routine, so regelmäßig wie das Läuten der Kirchenglocke. Selbst seine Spaziergänge im Garten dienten nun einem doppelten Zweck. Das Plätschern des neu gebauten Springbrunnens übertönte leise Gespräche. Zwischen den Jasmansträuchern, während er scheinbar das Wachstum einer Roses begutachtete, konnte er mit Bertrand oder Droy ein paar knappe, bedeutungsschwere Sätze austauschen. Die Bestellung von Baumaterial für eine angebliche Renovierung der Orangerie ermöglichte es, bestimmte Mengen an Kupfer, Segeltuch und Tauwerk zu requirieren, ohne Argwohn zu erregen. Jede bewegen, jede bestellen, jede Blick jede bestellen, jeder Blick war ein Pinselstrich auf einer unsichtbaren Leinwand, die langsam das Bild einer anderen Zukunft formte. Die Träume vom Festland waren keine schwärmerischen Fantasien von Triumph und Gloria. Sie waren nüchtern, technisch, voller praktischer Details und berechnete Risiken. Sie rochen nicht nach Lorbeer, sondern nach nassem Tauberg, nach kaltem Nachtwind auf dem Meer, nach dem scharfen Geruch von feuchtem Stein in einer versteckten Bucht. Sie waren die Träume eines Ingenieurs, der eine Maschine zusammensetzte,
deren Teile über Monate hinweg gesammelt und verborgen worden waren Information, Gelegenheiten, die Loyalität von Männern, die Sehnsucht eines Volkes. In der stillen Bibliothek umgeben von den toten Worten römischer Historiker, die von Aufstieg und Fall erzählten, schrieb Herr Leser mit seinem Finger auf einer Seekarte das nächste Kapitel. Es war noch kein Plan, nur eine Sammlung von Möglichkeiten, ein Netz von Wegen, die alle von diesem kleinen braunen Fleck im Meer wegführten, das supermede Grillen draußen. Oder kurz so, ein gleichgültiges, ewiges Lied, das seine geheimen Berechnungen weder billigte noch missbilligte. Es war einfach da, der Soundtrack der Inselnacht, während der Mann im gelben Haus begann, sich gedanklich von ihrem Ufer zu lösen. Die alltäglichen Rituale verwandeln sich, fast unmerklich, in eine kunstvolle Tarnung, was für einen oberflächlichen Beobachter wie die friedliche Besessenheit eines im Ruhestand befindlichen Gärtners aussah, war nun das filigrane Geflecht einer im Entstehen begriffenen Maschinerie. Die Atmosphäre in der Palasine dei Mulini und ihren Gärten war von einer angespannten Normalität geprägt, einer Art stillem, kollektivem Atemanhalten unter der Oberfläche gewohnter Abläufe. Der Garten Napoleons erklärter Rückzugsort wurde zum bevorzugten Ort für Besprechungen. Die Arbeit in den Beeten dauerte länger, wurde sorgfältiger, zwischen den hochgewachsenen Jasminsträuchern, deren betörender süßer Duft nun auch Gespräche verschluckte, stand Napoleon scheinbar vertieft in die Betrachtung von Knospen oder dem Zustand des Bodens. Neben ihm, eine Gartenschere in der Hand, die er nie benutzte, stand dann vielleicht General Drouot oder der treue Oberst Marlegt. Ihre Lippen bewegten sich kaum, die Worte waren ein leises, monotones Murmel, das im Summen der Bienen und in Rascheln der Blätter im leichten Seewind unterging. Sie sprachen nicht von Kompost oder Bewässerung, sondern von Zahlen, von der genuinen Kopfstärke der Grenadiere, die bereit waren, mehr als nur Wache zu schieben, von den Vorräten in der Festung Falcon, nicht nur Salutpulver, sondern das taugliche, trocken gelagerte Schwarzpulver für Feldgeschütze. Die Hände gruben in die Erde, umrührten sie, während die Stimmen listen durchgingen, nahmen vertrauenswürdige Offiziere, Schätzungen über die Moral der Mannschaft, Erinnerungen an die Zuverlässigkeit bestimmter Unterführer während des Rückzugs aus Russland. Ein abgebrochener Zweig, auf den Boden geworfen, konnte eine verneinende Antwort bedeuten. Ein sorgfältiges Setzen einer jungen Pflanze ein Zeichen der Zustimmung. Die Gartenarbeit war ein Code, ein lebendiges, grünes Chiffre. Auch die Verwaltung des kleinen Hofstaats bekam eine neue, zweite Ebene. Beste Gentlemen für neue Uniformen gingen nach Livorno und Florenz. Auf den ersten Blick waren sie Ausdruck des kaiserlichen Stolzes, der Notwendigkeit, auch im Exil eine gewisse Würde zu wahren. Die Musterbücher mit Stoffproben lagen auf Napoleons Schreibtisch aus. Dunkelblaues Tuch für Recke, Scharlachroter Kammgarn für Aufschläge, weißes Leinen für Hosen. Doch die Menge, die angefordert wurden, sprach er. Es waren Stoffe für viele Männer, für Hunderte, nicht nur für die abgenutzten Uniformen der Palastwache. Die Maßangaben
wurden pauschalisiert, nicht individuell. Ein Beamter, der die Liste prüfte, mochte Nachlässigkeit oder die grobe Schätzung eines Desillusionierten darin sehen. In Wirklichkeit war es die Beschaffung einer Grundausstattung für eine Truppe, die noch nicht in Erscheinung getreten war. Die Schneider in Portoferraio und Porto Azzurro freuten sich über den unerwarteten Auftrag und stellten keine Fragen. Für sie war es das Geschäft eines Mannes, der seine Fantasien von vergangener Größe mit nadeln und Faden auslebte, das lauteste und sichtbarste Projekt wurde Springbrunnen nach den Plänen, die mit dem Botaniker Hebert besprochen worden waren. Hatte die Arbeit versprochen worden. Das trockene Steinbecken im Zentrum des Gartens war nun eine Baustelle. Handwerker, angehört aus den Dörfern der Insel und von der nahen toskanischen Küste, meißelten in den Steinen, mischten Mörtel, verlegten Fundamente. Der Vorwand war perfekt. Der Wunsch des Kaisers nach der beruhigenden Musik, fließenden Wassers, ein ästhetisches Projekt für seinen Rückzugsort. Es erklärte den Bedarf an spezifischen Materialien, die sonst Argwohn erregen könnten. Die Bestellung von Kupferoschen verschiedener Durchmesser, von Messingventinel und Lederdichtinger war nur logisch. Wer würde einem Mann das Verlangen nach einem funktionierenden Springbrunnen verwehren? Die Handwerker, meist einfache Männer, die nur an ihren Lohn dachten, stellten keine Fragen. Sie folgten den Anweisungen des kaiserlichen Gärtners und des Vorarbeiters, eines verschwiegenen Korporals der Garde, der etwas von Hydraulik verstand. Die Rohre, die in den Garten geliefert wurden, waren länger und zahlreicher, als für einen einzigen Zierbrunnen nötig gewesen wären. Ein Überschuss, der sorgfältig im Geräteschuppen zwischen Schaufeln und Rechen gelagert wurde. Selbst die sozialen Verpflichtungen dienten der Tarnung. Der britische Kommissar Sir Neil Campbell, ein höflicher, aber wachsamer Mann, war ein häufiger Gast zum Tee oder zum Abendessen. Die Gespräche drehten sich um Belanglosigkeiten, die Jagd auf Wildkaninchen in den Hügeln, die Qualität des letzten Weins aus dem Weingut San Martino, Neuigkeiten aus den Londoner Zeitungen, die mit wochenlanger Verspätung eintrafen. Napoleon spielte. Seine Rolle des resignierten, sich mit seinem Schicksal abfindenden Exilanten mit überzeugender Gelassenheit. Er beklagte sich. Manchmal über Gicht, zeigte Interesse in Campbells gelegentlichen Reisen zum Festland zur Erholung oder zur Überprüfung von Quarantänevorschriften und fragte nach trivialen Details des Insellebens. Diese Gespräche, voller höflicher Lücken und unverfänglicher Themen, waren eine Art Rauchvorhang. Sie bestätigten Campbell in seiner von seinem Vorgesetzten geteilten Überzeugung, dass die Flamme in diesem Mann erloschen war. Erstickt von der Enge der Insel und der Monotonie des Landlebens. Während Campbell von seinen Ausflügen berichtete, hörte Napoleon mit besonderer, aber verdeckter Aufmerksamkeit zu. Jede Information über die Routen der britischen Schiff, über die Wachsamkeit in toskanischen Häfen, über die Stimmung in Genua oder Livorno, war ein wertvolles Puzzleteil. Die angespannte Normalität lastete auf allen, die Diener bemerkten, dass die nächtlichen Spaziergänge ihres Herrn länger
wurden, dass oft stundenlang in der dunklen Bibliothek saß, das Licht gedämpft, die Offiziere waren stille, ihre Unterhaltung verstummten, sobald ein Fremder den Raum betrat. Selbst Pauline, die normalerweise die Atmosphäre mit ihrer unbekümmerten Lebendigkeit auflockerte, schien eine subtile Veränderung zu spüren. Ihr Lachen war etwas gedämpfter, ihre Blicke zu ihrem Bruder hinüber fragender, als ahne sie, dass sich unter der Oberfläche des Alltags Strömungen bewegten, die sie nicht ganz verstand. Es war, als halte das ganze Anwesen deren Atmen, während es äußerlich die Fassade des friedlichen Landlebens aufrechterhielt. Das Klappen des Geschirrs beim Abendessen, das Plätschern des neu installierten Brunnens im Garten, das stetige Kommen und Gehen von Lieferanten und Handwerkern. Doch in den Pausen zwischen diesen Geräuschen, in dem flüchtigen Austausch von Blicken zwischen Napoleon und Bertrand, in der sorgfältigen Art, wie ein Brief gefaltet wurde, lag eine andere Wahrheit. Die Vorbereitungen liefen, verborgen im Herzen der alltäglichen Rituale, getarnt als Gartenarbeit, Renovierung und die launischen Wünsche eines gestürzten Herrschers. Die Maschinerie war im Gang, leise und unaufhaltsam, ein Uhrwerk, das in der Stille tickte. Die letzte Woche war angebrochen und mit ihr eine neue, fast schmerzhafte Klarheit. Jede Handlung, jeder Blick, jeder Atemzug schien nun von einer doppelten Bedeutung erfüllt zu sein, der sichtbaren, alltäglichen und der unsichtbaren, endgültigen. Die Vorbereitungen traten aus der Phase der Sammlung in die der konkreten Ausführung. Die inkonstant, die kleine, schnelle Brig, die nominell seiner albanischen Marine gehörte, lag im Hafen von Portoferraio, vor Anker. Der offizielle Grund für ihre Anwesenheit war eine Reihe dringender Reparatur. Tagsüber konnte man die Besatzung dabei beobachten, wie sie Planken abschleifte, das Tauwerk neu verschlang und den Rumpf mit frischem Teer strich. Es war ein normales Bild, das niemanden beunruhigte. Doch nach Einbruch der Dunkelheit, wenn die Lichter in der Stadt erloschen und nur das sanfte Klatschen des Wassers gegen die Mole zu hören war, verwandelte sich das Schiff. Dann kamen die Boote, leise, ohne Laternen, ruderten sie von verschiedenen Punkten der Küste aus zur Inkonstant. Ihre Fracht war nicht Werkzeug oder Bauholz, sondern Proviant. Fässer wurden in Seilen hochgezogen, vorsichtig, um kein lautes Rollen auf den Decksplanken zu verursachen. Fässer mit Süßwasser, deren Inhalt nach reinem, kühlem Steinrock. Fässer mit schwerem, dunklem Wein aus den Kellern von San Martino. Und dann die Nahrung, Säcke mit hartem Siverb, der monatelang haltbar war, luftdicht verpackte Stücke, gesalzen Serepasts, Käseleid in Wachs gehüllt, Fässer mit eingelegten Oliven und Sardinen. Jede Nacht wuchs der Vorrat im Bauch des Schiffes, langsam, stetig, unauffällig. Kapitän Tailad, ein schweigsamer, entschlossener Mann, führte ein genaues Logbuch über alles, was an Bord kam. Doch diese Aufzeichnungen würden nie ein offizielles Archiv sein. Die Besatzung, eine Handvoll sorgfältig ausgewählter Männer, arbeitete im Flüsterten. Das Einzige, was ihre Aktivitäten verriet, war ein schwacher, vielschichtiger Geruch,
der Natsch über das stillstehende Wasser drang, der Duft von nassem Holz und Teer, vermischt mit dem säuerlichen Aroma von salzigem Fleisch, der Hefenote des Weins und dem trockenen, mehligen Geruch des Zwiebacks. Es wurde der höchste Reis der Entfernung, des Ungewissen. Im Palasine Dei Mulini herrschte eine ähnliche, stille Geschäftigkeit. Napoleon verbrachte lange Stunden in seinem Arbeitszimmer, aber nicht mehr mit der Lektüre römischer Geschichten. Jetzt schrieb er die letzten Briefe. Sie waren anders als die qualvollen Korrespondenzen der früheren Monate. Diese waren knapp, präzise, endgültig. Und sein Mutter. Und sein Mutter. Und sein Schwester Pauline, Worte des Abschieds, aber auch der Ermutigung, verfasst in einem Tom ruhiger Entschlossenheit, der jede Sentimentalität vermied. Er ordnete seine persönlichen Gegenstände, die wenigen Verbliebenen, Insignien seiner Kaiserwürde, eine kleine Replik der eisernen Krone, der Degen vom Marengo, wurden sorgfältig in mitsamt ausgekleidete Kisten gelegt. Sein persönlichen Papiere, Tagebücher, Entwürfe wurden verbrannt, eine Handvoll nach der anderen im Kamin seines Schlafzimmers. Das flackernde Feuer warf tanzende Schatten an die Wand, und der Geruch von verbranntem Papier, süßlich und traurig, vermischte sich mit dem Holzrauch. Er behielt nur das Nötigste bei sich. Eine kleine Reisehelpotheke, einen Satz Landkarten, eine Brieftasche mit Banknoten verschiedener Währungen, ein Miniaturporträt seines Sohnes. Jeder Gegenstand wurde gewogen, nicht physisch, sondern in seiner Bedeutung. Brauchte er ihn, konnte er ihn tragen, alles andere wurde zurückgelassen, Teil des sorgfältig konstruierten Lebens, das er bald verlassen würde. Doch der schwierigste Abschied war kein menschlicher und betraf keinen Gegenstand. Es war der Abschied von seinem Garten. An einem Nachmittag, als die Sonne tief stand und lange, weiche Schatten über die Beete warf, ging er allein hinaus. Die Arbeiten im Springbrunnen waren abgeschlossen. Er funktionierte non-perfekt. Ein sanfter, kontinuierlicher Strahl stieg aus der steinernen Muschel in der Mitte und fiel mit einem beruhigenden, regelmäßigen Plätschern zurück in das Becken. Das Wasser glitzerte im goldenen Licht, und die Feuchtigkeit in der Luft trug den Duft von nassem Stein und feuchter Erde. Napoleon ging langsam die Wege entlang. Sein Handy berührten die Blätter der Pflanzen, die er gepflanzt hatte, als wäre er ein Blinder, der sich durch Berührung erinnert. Hier die Kartoffel, deren Laub jetzt kräftig und grün stand. Sie würden nie geerntet werden. Dort die Rosenstöcke, die er aus Frankreich mitgebracht hatte, und die mühsam an die salzige Luft gewöhnt worden waren. Der Jasmin, der jetzt in voller Blüte stand und die Luft mit seiner betörenden Süße erfüllte. Er blieb wo einem jungen Olivenbaum stehen, den er selbst gesetzt hatte. Sein Stamm war noch dünn, die silbrig-grünen Blätter zitterten im leichten Abendwind. Er legte eine Hand auf die raue Rinde, eine Geste, die zärtlich und melancholisch war, als würde er ein geliebtes Haustier zurücklassen. Dieser Garten war kein strategisches Projekt mehr, keine Tarnung,
War etwas geworden, das wirklich liebte, ein kleines, perfektes Reich, das geschaffen und gepflegt hatte, ein Beweis dafür, dass etwas unter seinen Händen wachsen und gedeihen konnte, selbst hier. Die sorgfältig angelegten Beete, das Plätschern des Brunnens, der Duft von Erde und Blüten, all das hatte eine eigene, stille Wahrheit entwickelt, die unabhängig war vom Kaiserreich und Schlachten. Ebenso verlassen fühlte sich an wie ein kleiner, privater Verrat. Bückte sich und suppte ein Unkraut zwischen den Reihen der Kartoffeln heraus, ein letzter, automatische Geste der Pflege. Sein Blick schweifte über die gesamte Anlage, nahm jedes Detail in sich, auf wie das Licht die Wassertropfen des Springbrunnens in Diamanten verwandelte, wie die Schatten der Zypressen lang über den Rassen krochen, wie eine Biene träge die Blüte eines späten Rosi sammte. Es war friedlich, es war schön und es war ein Gefängnis. Diese Erkenntnis endgültig und klar, ließ keine Romantik zu. Die Tat ließ keine Romantik zu. Die Zärtlichkeit, die empfand, war echt, aber sie konnte ihn nicht halten. Man trauerte, aber man ging. Als er sich schließlich umdrehte und zum Haus zurückging, war sein Gesicht eine Maske ruhiger Entschlossenheit. Der Abschied war vollzogen, die letzten Briefe lagen versiegelt auf seinem Schreibtisch. Die wenigen persönlichen Habseligkeiten waren gepackt, die inkonstant wurde Nacht für Nacht mit dem Lebensnotwendigen gefüllt. Die Vorbereitungen im Verborgenen waren fast abgeschlossen. Was blieb, war das Warten auf den richtigen Moment, auf das Signal, das nicht von einem Boten, sondern vom Wind, von der Wachsamkeit der Wächter und vom unerbittlichen Ticken der inneren Uhr kommen würde. Er trat durch die französischen Fenster zurück in den Salon. Der Duft der Gartens, Jasmin, nasser Stein, feuchte Erde, folgte ihm für einen Moment herein. Eine letzte, süße Erinnerung, die sich dann in der staubigen, nach Wachs und altem Papier riechenden Luft des Hauses verlor. Draußen plätscherte der Springbrunnen weiter, ein gleichgültiges, ewiges Geräusch, das seinen Schöpfer schon vergessen zu haben schien. Die Sonne ging über den Hügeln von Elbe auf, wie sie es an 9 Monaten und 21 Tagen zuvor getan hatte. Ein Streifen blassrosa Licht, dann goldene strahlend über das stille Meer, streichen die Fenster der Palazzina dei Mellini in flüssiges Feuer tauchten. Für Napoleon, der bereits wach war und aus dem Fenster seines Schlafzimmers blickte, war dieser Anblick vertraut bis in die kleinste Nuance. Wie das Licht zuerst die Spitze des Monte Capani im Westen traf, dann langsam die Täler füllte, bis es schließlich die Mauern seines Gartens erreichte und den Springbrunnen zum Blitzen brachte. Doch an diesem Morgen, dem 26. Februar, war die Vertrautheit selbst das Ungewöhnliche. Jeder gewöhnliche Ablauf, jede Routinehandlung war nun von einer letzten, feierlichen Endgültigkeit durchdrungen. Es war ein Tag wie jeder andere, und doch der letzte seiner Art. Die Morgenvisite begann pünktlich um 8. Marschen trat mit dem warmen Wasser für die Rösser ein. Sein Gesicht wie immer eine Maske diskreter Aufmerksamkeit. Doch Napoleons Blick, der im Spiegel dem seines Dieners begegnete, suchte nach einem Zeichen, einem winzigen Zucken, das verriet, ob der,
man etwas Atem. Marchands Hände waren ruhig. Seine Bewegungen genau wie in den 100 Morgen zuvor. Das Rasieren verlief in der gewohnten, schweigsamen Zeremonie. Das heiße Tuch, der Duft der Mandelseife, das sanfte Kratzen der Borsten, dann die kühle, präzise Klinge. Napoleon spürt die Berührung, aber sein Geist war woanders. Erzählte die Handlung, als wären es, lehrte die Handlungen, als wären es die letzten Schläge einer Uhr, das Abtrocknen des Gesichts, das Anlegen der einfachen weißen Hose, des gestreiften Baumwollhemdes, des grauen Überrocks. Jedes Kleidungsstück fühlte sich an wie eine Haut, die gleich abstreifen würde. Nach dem Frühstück das übliche harte Brot, die Feigenmarmelade, die nicht mehr schmeckte, folgte die Runde durch das Haus. Er ging durch die Salons, die Bibliothek, das Arbeitszimmer. Seine Finger strichen über die Möbelpolster, berührten die Einbände der Bücher, klopften leicht gegen die Fensterscheiben. Es war keine Inspektion, sondern ein Abschiednehmen von Dingen. Der Schreibtisch, an dem er die qualvollen Briefe geschrieben hatte, der Ledersessel, in dem er die römischen Exilanten gelesen hatte, die Seekarte an der Wand, auf der die Handspanne zu Frankreich nun eine gemessene, überwindbare Distanz war. Alles blieb an seinem Platz, unverdächtig als erwarte seine Rückkehr am Abend. Nur er wusste, dass er diese Räume so nie wieder betreten würde. Die Stille in ihnen schien ihn zu wiegen, eine letzte, trügerische Umarmung der Insel. Um 10 ließ er das Bad ein. Es war ein langes, ausgiebiges Bad, länger als gewöhnlich. Das kupferne Wannenfass wurde mit heißem Wasser gefüllt, dem ein paar Tropfen duftendes Öl aus den Hügeln beigemischt wurden. Napoleon ließ sich hineinsinken, schloss die Augen. Die Wärme umhüllte ihn, lockerte die Muskeln, die seit Tagen unter einer unbewussten Anspannung standen. Der Dampf stieg auf, vernebelte die Fliesen an der Wand. In dieser feuchten, isolierten Stille versuchte er, den Geist zu leeren, die aufgewühlten Gedanken zur Ruhe zu bringen. Er dachte an nichts. Er hörte nur das leise Plätschern des Wassers, wenn er sich bewegte, und das ferne, gedämpfte Geräusch von Schritten im Korridor. Dies war der letzte Luxus, die letzte müßige Stunde des Wartens. Als er schließlich ausstieg, war seine Haut gerötet, sein Geist klar und kalt wie der Morgenhimmel draußen. Das Mittagessen war üppig, fast opulent. Der Coach hatte sich offenbar selbst übertroffen. Eine klare Kraftbrühe mit Marklöschen, dann Gebretin Seebarsch mit Zitronenscheiben, gefolgt von einem Ragout aus jungem Lamm mit Artischocken und schließlich eine Zabaglione, eine Leititukunga. Napoleon aß mit bedächtigem Appetit. Jeder Bissen wurde sorgfältig gekaut, jeder Schluck Wasser oder Wein bewusst geschluckt. Es war, als wollte er sich die Geschmäcker dieser Insults ein letztes Mal einprägen. Den salzigen Fisch, das zarte, würzige Lamm, die süße, eiige Creme. Die Conversation am Tisch war spärlich. General Bertrand warf ihm gelegentlich einen schnellen, fragenden Blick zu, den Napoleon mit einem kaum merklichen Kopfschütteln beantwortete. Noch nicht.
Die Lethargie des Alltags musste perfekt gespielt werden. Der Höhepunkt dieser Inszenierung der Normalität kam am frühen Nachmittag. Sir Neil Campbell, der britische Kommissar, ließ sich zu einem Besuch ankündigen. Campbell, ein Mann von höflicher, aber unnachgiebiger Wachsamkeit, trat mit seiner üblichen, leicht steifen Eleganz ein. Er entschuldigte sich für sein Kommen, erklärte aber, er werde am nächsten Tag zu einer Inspektion nach Livorno segeln, um dort mit toskanischen Behörden über Quarantäneregeln zu sprechen. Es sei eine Routineangelegenheit. Er werde wohl 2 oder 3 Tage abwesend sein. Napoleon empfing ihn im kleinen Salon, lächelnd, entspannt. Er erkundigte sich nach Campbells Gesundheit, nach den Vorbereitungen für die Reise, nach den neuesten Nachrichten aus London, die immer noch von den Festlichkeiten des Wiener Kongresses handelten. Dann, als die Konversation in ein träges Fließen geriet, lenkte Napoleon das Gespräch auf das Belangloseste, das ihm einfiel. Er begann, leidenschaftlich über die beste Methode zu sprechen, Olivenöl zu lagern. Das Licht, mein lieber Campbell, ist der größte Feind, sagt er mit der überzeugenden Autorität eines Experten, der ein militärisches Manöver erklärt. Es muss in vollkommen dunklen Krügen aufbewahrt werden, am besten aus Steingut, und kühl, immer kühl. Die Kellerhaie auf Elbe sind ideal. Das Öl aus den nördlichen Hängen behält seine Fruchtigkeit länger. Finden Sie nicht auch? Er sprach über Pressmethoden, über den richtigen Zeitpunkt der Ernte, über den Unterschied zwischen dem Öl aus Taglio und dem aus Marciana. Sein Worte waren ein sanfter, monotoner Strom von Banalitäten, der jede andere Gedankenrichtung ertränkte. Campbell, zunächst überrascht, nickte höflich, warf gelegentlich eine Frage ein, die Napoleon mit einer Flut weiterer technischer Details beantwortete. Es war eine meisterhafte Leistung der Ablenkung, während er über die Vorzüge von dunklen Glasflaschen gegenüber Tonamphoren referierte, war sein ganzes Wesen darauf konzentriert, dem Briten jede Spur von Unruhe, von ungewöhnlicher Spannung zu verbergen. Er musste wie ein Mann wirken, der sich so sehr in die trivialen Details seines kleinen Inselreichs vertieft hatte, dass an einen größeren Gedanken nicht zu denken war. Campbell schien die Vorstellung zu schlucken. Nach einer guten Stunde verabschiedete er sich, wünschte einen ruhigen Aufenthalt und versicherte, bald zurück zu sein. Napoleon begleitete ihn zur Tür, stand einen Moment auf der Schwelle und sah ihm nach, wie er den Gartenweg hinunterging, sein schlanker, aufrechter Körper ein sich verlierender Schatten zwischen den Zypressen. Das war der letzte äußere Beobachter, der letzte wachsame Blick, der sie für die nächsten Tage treffen würde. Ein Gefühl, das beinahe wie Befreiung war, durchzuckte Napoleon, sofort von eiserner Disziplin erstickt. Noch mit. Der Nachmittag verging in scheinbarer Untätigkeit. Die Sonne bewegte sich träge über den Himmel, ein schwerer, goldener Ball, der seine Bahn zog, als hätte er alle Zeit der Welt. Napoleon ließ sich einen Stuhl auf die Terrasse bringen und setzte sich, ein Buch in der Hand, das er nicht las.
Sein Blick glitt über den Garten, den Springbrunnen, die Mauer, dahinter das Blau des Meeres. Jedes Detail brannte sich ein, das Muster des Schattens, denn der Jasminbogen auf das Pflaster warf, das spezifische Türkis des Wassers in der Bucht diese Tageszeit, der Ruf einer Möwe, die einsam über der Festung Falconi kreiste. Die Zeit schien stillzustehen, gedehnt zu einem endlosen, glühenden Moment. In dieser trägen Stille arbeitete sein Geist mit kalter Präzision. Er überprüfte im Stillen jede Einzelheit des Plans, jede Eventualität. Die Einteilung der Wachen für die Nacht, die Uhrzeit, zu der die inkonstant bereit sein würde. Die Route der Fischerboote, die als Ablenkung dienen sollten, die genaue Position Jedes vertrauenswürdigen Mannes. Es war ein minutiöses, inneres Exerzieren, während sein Körper reglos in der Sonne saß, das Bild vollkommener Ruhe. Gegen Abend als die Schattenlang wurden an die Luft den ersten kühlen Hauch des Abends annahm, stand er auf und ging noch einmal in den Garten. Er blieb am Springbrunnen stehen, beobachtete das stetige Fließen des Wassers. Dann bückte er sich, löste mit den Fingern ein wenig feuchte Erde von einem Beet und rieb sie zwischen Daumen und Zeigefinger. Sie fühlte sich kühl und lebendig an, voller Versprechen auf Wachstum, das er nie sehen würde. Er ließ die Erde zu Boden fallen, wischte seine Hand im Stoff seiner Hose her. Keine Sentimentalität mehr. Die Abschiede waren getan. Was jetzt kam, war reine, unverfälschte Aktien. Er wandte sich dem Haus zu. Die Sonne stand jetzt tief, ein riesiger, blutroter Ball, der im Dunst über dem korsischen Gebirge. Der letzte Tag neigte sich dem Ende zu. Die träge Bewegung der Sonne war die letzte Geste der alten Zeit. Alles, was jetzt folgte, gehörte der Nacht und der ungewissen Zukunft. Er trat durch die französische Tür ins Haus zurück, und hinter ihm versank die Sonne endgültig, wies einen Himmel zurück, der erst in Orange und dann in tiefem Violett erglühte, bevor die ersten Sterne zu blinken begannen. Die Vorbereitung war vorbei. Das Warten hatte ein Ende. Der Abend brach nicht an. Er senkte sich herab, ein sanftes Verschmelzen von Himmel und Meer zu einem einheitlichen Dunkelblau, das langsam in Samtschwarz überging. In der Palasine dei Mulini wurden keine zusätzlichen Kerzen entzündet. Die übliche Anzahl flackerte in den Wandhaltern, warf ihre kleinen, kämpfenden Lichtkreise gegen die sich ausbreitende Dunkelheit der Räume. Doch unter dieser Oberfläche der gewohnten Abendruhe pulsierte eine andere, stille Energie. Die Vorbereitungen traten in ihre letzte, entscheidende Phase. Die Wachsposten wurden mit besonderer Sorgfalt eingeteilt, aber mit, wie es den Anschein hatte, zum Schutz des schlafenden Hausherrn, drei vertrauenswürdigen Männer, alte Grenadier mit Gesichtern wie verwittertes Leder, wurden an die strategischen Punkte gestellt. Am Haupttor, an der kleinen Seitentür zum Garten, an den Zugängen zum Hafenweg. Ihre Befehl waren nicht, Eindringlinge abzuhalten, sondern neugierige Blicke fernzuhalten und ein bestimmtes Signal weiterzugeben, das Geräusch eines nächtlichen Vogels zweimal wiederholt. Jede Blusing erfolgte im Flüsterten, ein gedämpftes Murmel, das sich im Serpen der ersten Grillen verlor.
Die Männer nickten sich zu, ihre Augen funkelten im schwachen Licht der hinteren Hoflaternen, nicht mit der Trägheit der Routine, sondern mit der wachen Spannung von Soldaten in der Nacht vor einem Angriff. Letzte Befehle wurden im Flüsterton gegeben. General Bertrand, sein Gesicht, eine Maske konzentrierter Streng, bewegte sich wie ein Schatten durch die Korridore. Er suchte die Offiziere einzeln auf, drückte jedem einen gefalteten Zettel in die Hand, flüsterte eine Uhrzeit, einen Treffpunkt, eine letzte Instruktion. Absolut Stille, nur das Nötigste. Folgen Sie dem Kapitän. Die Zettel enthielten keinen Namen, nur Buchstaben und Zahlen, Codes, die in den vergangenen Wochen in scheinbar harmlosen Gesprächen vereinbart worden waren. Nach der Übergabe wurden die Zettel sofort in der nächsten Kerzenflamme vernichtet. Ein kurzes Aufflackern, ein Hauch von verbranntem Papier, dann nichts. Graf Drouot verbrachte eine letzte Stunde im Arbeitszimmer, die Hände tief in den Taschen seines Rocks vergraben und starrte auf eine leere Stelle an der Wand, während sein Geist eine letzte Inventur der Finanzen durchging, die Goldmünzen, die bereits auf der Inkonstant verstaut waren, die Banknoten, die auf seine Person verteilt wurden. Es war die stille Abrechnung eines Mannes, der weiß, dass es kein Zurück mehr gibt. Napoleon selbst saß lange im Dunkeln. Er hatte sich in den kleinen, abseits gelegenen Salon zurückgezogen, der zum Garten hinausführte. Die Kirsenhaie waren nicht angezündet. Er saß einfach da, in einem hohen Sessel, die Hände auf den Kinn ausgebreitet, und lauschte. Dies war sein letztes Zusammentreffen mit den vertrauten Nachtgeräuschen Elbes. Das sanfte, rhythmische Rauschen des Meeres gegen die Klippen unten, ein ewiger, beruhigender Atemzug, das entfernte, einsam Bellen eines Hundes aus der Richtung von Portoferreo, ein melancholischer Ruf in die Dunkelheit, das schwere Bronzinschlagen der Stundenglocke von San Giovanni, die die 10. Stunde verkündete. Jeder Schlag hallte langsam in der stillen Luft nach und verlor sich im Gemurmel des Meeres, erloschchte dem nahen Aster, dem Garten, dem leisen Rascheln eines Igels im Laub, dem fernen, gedämpften Lachen von Matrosen aus einer Hafenschenke. Diese Geräusche waren die Stimme der Insel geworden, eine vertraute Partitur seines eingeschränkten Lebens. 921 Tage lang hatten sie ihn begleitet, hatten die Stille der Nächte gefüllt und ihm in ihrer eigenen Weise Gesellschaft geleistet. Jetzt nahm er sie zum letzten Mal bewusst in sich auf, nicht mit Wehmut, sondern mit der klaren, abschließenden Aufmerksamkeit eines Kommandanten, der ein Gelände sondiert, das er bald verlassen wird. Jeder Klang war ein Puzzleteil der Welt, die er hinter sich lassen würde. Nach einer Zeit, die ihm wie eine Ewigkeit vorkam, in der die Glocke die 11. Stunde geschlagen hatte, stand er auf. Seine Bewegungen in der Dunkelheit waren sicher präzise. Er ging zu der Kommode, auf dem er Sand seine Kleidung für den nächsten Tag bereitgelegt hatte. Doch er griff nicht nach dem frischen Hemd oder der gestreiften Weste.
Stattdessen züge den gräulichen Überrock an, den einfachen, schweren Wollrock, den so oft getragen hatte. Der Stoff roch nach Lagerung, nach Kampfe und dem schwachen, unauslöschlichen Hauch vom Kaminrauch aus den Wintermonaten. Es schloss die Reihe großer Knöpfe, spürte das vertraute Gewicht auf seinen Schultern. Dann nahm seinen berühmten Hut, den zweispitzigen Chapeau, der auf einem Ständer lag, als wäre ein museales Objekt. Drückte ihn leicht in Form, eine automatische Geste. Beide Stücke, der Rock und der Hut, waren in den letzten Monaten zu Teilen der Inselmöbel geworden. Vertraute Requisiten in der täglichen Inszenierung des Exils. Sie hatten auf Stühlen gelegen, waren über Geländer gehängt worden, hatten den Staub der albanischen Wege gesammelt. Jetzt, als sie anzog, verwandelten sie sich zurück. Sie waren nicht länger Relikte. Sie wurden wieder zu Orphimor, zur Rüstung, zur unverkennbaren Silhouette des Kaisers. Der Stoff fühlte sich nicht mehr wie eine Verkleidung an, sondern wie seine eigene Haut. Trat hinaus in die mild Februarnacht. Die Luft war kühl, aber nicht kalt und trug den intensiven, nächtlichen Duft von nasser Erde, blühendem Jasmin und dem salzigen Atem des Meeres. Der Himmel war klar, übersät mit unzähligen funkelnden Sternen, die ein schwaches, silbriges Licht auf den Garten warfen. Der Springbrunnen plätscherte sein ewiges, gleichgültiges Lied. Napoleon blieb einen Moment auf der Terrasse stehen, atmete tief ein. Dann ging ohne sich umzusehen, den Kiesweg hinunter, in Richtung des kleinen Gartentors, das zum steilen Pfad zum Hafen führte. 10 Schritte waren leise, aber entschlossen auf dem Kies. Hinter ihm blieb das gelbe Herrenhaus zurück, seine Fenster dunkel, ein schlafender Riese gegen den Sternenhimmel. Vor ihm lag die Dunkelheit des Weges, und jenseits der letzten Kurve das sanfte Glitzern des schwarzen Wassers und die wartende, schweigsame Masse der Inkonstant. Der letzte Tag war vorbei. Die Nacht, die nun begann, gehörte nicht mehr Elbe. Sie gehörte der See, dem Risiko und dem ungeschriebenen Kapitel, das hinter dem Horizont auf Frankreich wartete. Die Stille der späten Nacht war nicht mehr passiv, sondern aktiv, ein gespannter Vorhang, hinter dem sich die letzte Szene vorbereitete. Napoleon verließ den Garten durch das kleine, kaum sichtbare Pförtchen in der Mauer, das direkt auf den steilen, gewundenen Ziegenpfad zum Hafen führte. General Bertrand und Graf Drouot schlossen sich ihm an, 2 schweigende Schatten. Kein Wort wurde gewechselt. Es gab nichts mehr zu sagen. Jeder Befehl, jede Eventualität war in den vorangegangenen Stunden des Flüsterns durchgespielt worden. Jetzt war es die Zeit der Ausführung. Der Abstieg war eine Reise durch verschiedene Schichten der Nacht. Zuerst der Duft des Gartens, der noch an ihnen haftete. Jasmin, feuchte Erde, der kalkige Hauch des Springbrunnenwassers. Dann, als der Pfad steiler wurde und zwischen alten Olivenhainen hindurchführte, der würzige, harzige Geruch der Bäume und der trockene Staub des Weges unter ihren Stiefeln. Schließlich mit der sich öffnenden Sicht auf die Bucht der allgegenwärtige, salzige Atem
des Meeres, vermischt mit dem fauligen Tanggeruch der nächtlichen Ebbe. Ihre Schritte auf dem Kies des Pfades waren gedämpft, ein rhythmisches, leises Knirschen des im weichen Boden der Piniennadeln, zwischendurch völlig verstummte. Von der Stadt her drang kein Licht und kaum ein Geräusch. Portoferio schlief, eingelobt von der Gewissheit, dass der Morgen wieder den vertrauten Rhythmus des Marktes, der Fischerbüter und der trägen Hitze bringen würde. Am Fuß des Hügels, wo der Pfad in die Breiterie gepflasterte, Mol mündete, warteten bereits andere Schatten. Eine Handvoll Grenadiere, ausgewählt für ihre Verschiedenheit und ihre eiserne Nervenstärke, standen regungslos im Dunkel. Als die Silhouette Napoleons mit dem unverkennbaren Umriss des Hutes sichtbar wurde, richteten sie sich unwillkürlich straffer auf. Es war kein offizieller Gruß, sondern eine stumme, kollektive Versteifung der Haltung, eine letzte, stille Bestätigung der Loyalität. Ihre Gesichter waren im Dunkeln nur schemenhaft zu erkennen, aber die Spannung in ihren Körpern war fast hörbar. Ein leises Flüstern ging zwischen ihnen hin und her, knapp Bestätigungen, dann lösten sie sich auf und nahmen ihre vorher festgelegten Positionen ein, um die Zugänge zum Mall zu überwachen und jeden neugierigen Spaziergänger abzuhalten. Vor ihnen lag der Hafen, ein schwarzes, spiegelglattes Becken, auf dem sich die Sterne gespenstisch verzerrt spiegelten. Und dort, etwa 100 Meter vom Ufer entfernt, lag die inkonstant, sie war nur eine dunkle Masse gegen das Dunkel des Wassers und des Himmels, ihre Masten und Takelage als Filigrane. Schwarze Linien gegen das Sternenmeer geschnitten. An Bord war kein Licht zu sehen. Sie schien zu schlafen, ein träumendes Schiff. Doch das täuschte. Napoleon wusste, dass an Deck und unter Deck Dutzende von Männern warteten, regungslos, mit angespannten Sinnen bereit, auf ein leises Signal hin in angespannten Sinnen, bereit, auf ein leises Signal hin in Action-Tuning. Das einzige Geräusch, das von ihr ausging, war das sanfte, rhythmische Knarren ihrer Takelage, ein leises Ächzen der Tower und Blöcke, als atme das Schiff im Schlaf, ist wahren vertrauter, beruhigender Klang für jeden Seemann, doch in dieser Nacht klang er wie das Ticken einer Uhr, die den letzten Countdown markierte. Vom Ufer stieg stieß, leise bei Boot ab, gerudert von zwei schweigsamen Matrosen. Das leise Platschen der Ruderblätter im Wasser war das einzige Geräusch, das die tiefe Stille durchschnitt. Das Boot glitt geräuschlos über die spiegelglatte Oberfläche, seine Form kaum vom umgebenden Schwarz zu unterscheiden. Es legte an der steinernen Maulen, wo eine kleine, provisorische Landebrett aus 2 Brettern auslag. Das Boot schlug sanft, fast zärtlich gegen die mit Algen bewachsenen Steine, ein gedämpftes, hohles Geräusch. Napoleon trat vor, einen Augenblick lang stand am Rand der Mole, den Blick auf das schlafende Portoferraio über ihm gerichtet, dessen weiße Häuser im Sternenlicht wie ausgebleichte Knochen wirkten. Ganz oben, fast unsichtbar in der Dunkelheit des Hügels, konnte er gerade noch das dunkle Rechteck der Palazzina dei Mulini ausmachen. Kein Licht brannte,
es war nur noch eine Form, ein leerer Rahmen. Dann wandte er sich ab, mit einer sicheren, unbeholfenen Bewegung, die eines Landmannes, nicht eines Seefahrers, stieg er in das schaukelnde Beiboot. Die Hände von General Bertrand stützten ihn kurz am Ellbogen, eine Geste, die sowohl Hilfe als auch letzten Respekt war. Napoleon setzte sich auf die schmale Mittelbank, steif, den Rücken gerade. Bertrand und Drouot folgten, setzten sich ihm gegenüber. Die Matrosen stießen mit den Rudern ab, und das Boot löste sich vom Stein. Mit dem ersten kräftigen Ruderschlag, der das Boot vom Ufer weg in die offene Bucht trieb, geschah es nicht nur physisch. Mit jedem Zug der Ruder, der das leise Platschen verursachte, löste sich etwas ab. Es war, als würde nie unsichtbare Ankerkette, die in 9 Monate und 19 Tage lang gehalten hatte, Stück für Stück gelichtet. Die sorgfältig konstruierte Welt, die kleinen Rituale, die er aufgebaut hatte, begann sich aufzulösen, wie eine Zeichnung im Sand, die von der Flut weggespielt wird. Das gedämpfte Treppen auf dem Kies des Gartens am Morgen. Das spezifische Nacken des harten Brots beim Frühstück, der gärte Erde in seinen Händen nach der Gartenarbeit, das Plätschern des Springbrunnens, das die Gespräche übertönte, das Gewicht der Feder in der Hand beim Schreiben der nutzlosen Briefe, das gedämpfte Klappen des Bestecks im so großen Speisesaal. All diese Sinneseindrücke, diese kleinen Bausteine eines alltäglichen Lebens, verloren mit jedem Meter, den das Boot zurücklegte, ihre Substanz. Sie wurden zu Erinnerungen, nicht mehr zu gegenwärtigen Realitäten. Das Leben, das er auf Elbe geführt hatte, erwies sich als das, was es immer war. Eine kunstvolle Pause, ein Atemholen in Klammern, keine wirkliche Existenz. Das Boot näherte sich der dunklen Seite der Inkonstant. Eine Strickelquoite wurde leise herabgelassen. Ihre Enden klatschten leise gegen den Rumpf. Von oben war ein gedämpftes Flüstern zu hören, ein Befehl, der weitergegeben wurde. Napoleon erhob sich, das Boot schwankte gefährlich unter der Verlagerung des Gewichts. Seine Hände griffen nach den nassen, groben Tauenden der Leiter. Für einen Moment zögerte er, blickte ein letztes Mal zurück. Die Lichter von Portoferro, die wenigen, die noch brannten, waren zu winzigen, gelben Funken, geschrumpft, die in der schwärzeren Mast der Insel hingen. Der Palast war nicht mehr auszumachen. Die ganze Insel war nun nur noch ein unregelmäßiger, dunkler Klumpen gegen den etwas helleren Nachthimmel, eine Silhouette, die sich langsam vom Horizont abhob. Sie wirkte klein, erstaunlich klein. Diese Erkenntnis traf ihn nicht als Gedanke, sondern als körperliche Empfindung. Diese 80 Quadratmeilen Fels, Weinberg und schläfrige Dörfer, die 9 Monate langs ganzes Universum gewesen waren, schrumpften vor seinen Augen zu dem, was sie in der großen Seekarte des Mittelmeers immer gewesen waren, ein unbedeutender Fleck. Die gewaltige, wartende Dunkelheit des offenen Meeres umfing sie und ihn, eine unermessliche schwarze Leinwand, die nach Osten, nach Frankreich ausrollte. Dann kletterte er. Die Bewegung war angelenkt,
Der Leiter schwankte unter seinem Gewicht. Seine Stiefel suchten Halt auf den feuchten Sprossen. Über ihm ragte die schwarze Wand des Schiffsraums auf, ein monolithisches Hindernis zwischen der alten und der neuen Existenz. Mit einer letzten Anstrengung zog er sich über die Reling und landete schwer auf dem Deck. Hände griffen nach ihm, halfen ihm auf. Er stand auf den Planken, der ihn konstant, mit den scharfen Geruch von Teer, nassem Tauwerk und dem süßlich beißenden Duft des in Fässern gelagerten Zwiebacks ein. Es wurde gerechte Bewegung der Entfernung. Hinter ihm kletterten Bertrand und Drew an Bord. Die Strickelte wurde eingeholt. Die Strickelte wurde gegeben. Kaum mehr als ein Ausatmen. An Deck regen sich Schatten, bewegten sich mit der geübten Stille von Seeleuten, die eine nächtliche Abfahrt gewohnt sind. Das gedämpfte Knarren der Takelage wurde intensiver, als Segel gesetzt wurden, nicht mit dem lauten Rasseln und Kommandorufen des Tages, sondern mit einem leisen, effizienten Gleiten von Leinen durch Blöcke. Die inkonstant begann sich kaum merklich zu bewegen. Ein sanftes Schieben, als erwache sie aus dem Schlaf. Napoleon trat in die Reling auf, der Backbordseite und starrte auf den sich vergrößernden schwarzen Fleck. Der Elbe war. Die Funken der Lichter verschwanden eine nach dem Enden, verschluckt von der Krümmung der Erde oder von vorgezogenen Vorhängen. Bald war nichts mehr zu sehen, nur die schwärzere Masse gegen den Sternenhimmel, dann gar nichts mehr. Deinsel war im Dunkel des Meeres der Nacht aufgegangen, als hätte es sie nie gegeben. Vor ihm lag nur das riesige, wartende Dunkel, durchzogen vom leisen Seufzen des Windes in den neu gesetzten Segeln und dem sanften Rauschen des Kielwassers. Der Blusing vom Ufer war vollständig. Das sorgfältig konstruierte Leden war abgefallen wie eine abgestreifte Haut. Was blieb, wurde man im grauen Rock der Hut, das Schiff und das unermessliche, schwarze Meer, das nach Frankreich roch. Keine Routine, keine Gärten, keine Warten mehr, nur die Fahrt und die ungewisse Küste, die irgendwo da draußen in der Dunkelheit auf ihn wartete. Das letzte Ruderschlag war verklungen, jetzt sprach nur noch das Meer,